Und hoff, dass er funktioniert. Dum, dum, dum. Ich hab irgendwas in OBS umgestellt und meistens geht dann nix mehr. Aber is ja net so schlimm. Schauen wir mal, das geht schon passen, oder? Ah, net. It's okay. Geht da irgendwas? Also ich seh zumindest schon mal Twitch, Leute. Schmidi, die seh ich ja, full equipped Squad aus acht. Oder? Ah, ich hör mich schon wieder selber, das is nix. Schmidi! Was? Full equipped Squad aus Süden. Achtung! Ja, seid das ihr oder ist der Bahn? Ja, da kommen wir gleich dazu. Schmidi as always, Bussi aufs Nussi, merci dir. So, Harvey! Ich bin's, der Birger! Montag, DayZ Community Zock. Was denn das sonst, Alter? Noch nie haben sich so viele Leute an einem Spiel beteiligt und miteinander gespielt, wie das in der letzten Woche der Fall war. Erst einmal Triple, Quadruple F für die Leute, die, glaub ich, letzte Woche, da sind Leute dabei, die haben 80 Spielstunden. Und plus minus 20 der ganze Rest, die da Dinge versucht haben, da reden wir gleich drüber, was da alles los ist. Aber jetzt treffen wir uns erst einmal alle. Jetzt treffen wir uns erst einmal alle. Dann sag ich euch, auf was für einem Server dass wir sind. Und so weiter. Und was der Plan ist, was passiert ist, wie es ausschaut. Ich weiß selber nicht, wie es ausschaut. Ich war einmal eingeloggt. Letzten Dienstag, glaub ich, auf die Nacht, hab ich kurz einmal geschaut und dann bin ich wieder gegangen. Und dann ist es nur noch eskaliert die ganze Zeit. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob wir so unfassbar viel Zeit haben. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der sitzt beim. Der gute Alte ist wieder da. Bist du Cybergamer? Geil, was? Grüß dich, danke für den zweiten Part. Du, die ganze Woche gibt's DayZ. Tu dich mal nicht runter. Wir werden am Mittwoch dasselbe nochmal tun. Wir haben ja hier noch lange nicht fertig. Staffel 2 kriegt eine spontane Extension, ein DLC, Erweiterung. Aber kostenlos. Merci dir. Franziska! Hab tritt an den Danny. Danny, merci für den Euro, beziehungsweise an die Franziska. Eskalieren wir jetzt halt schon wieder mit die Zehner. Der Florian, wer denn sonst aus Österreich? Lass mich raten. Letzter Tag Quarantäne, fuck my life, lol. Was? Was? So viel Hausaufgabe für Berufsschule zu machen. Machst du einfach nicht. So viel Hausaufgabe für Berufsschule zu mochn. Machst du einfach nicht. Sagt, der Hund hat's gefressen. Ich bin der Bergdoktor, ich stell dir einen gelben Schein aus. Sagst, du warst die ganze Zeit krank. Hast nicht können. Merci, Flo. Kratzer. Snippet. Flippli, flappli, flupp. Was? Im Grunde sind wir alle anders, aber gleich. Frisst man, kauft man, man, schauen wir allesamt den gleichen Scheißdreck. Alter. Merci. Tobi, Kruzifix, Alter, hast du einen Geldscheißer da? Was ist da los mit dir? Habe die Ehre, Meister, grüß mal meine Freundin, die Lara. Heißt die zufällig mit Nachnamen Croft? Ich frag schon einen Freund. Merci dir. Tobi, merci, 25 Euro sind zu viel und du weißt es. Dam, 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 dam. Vollbier-Squad. Wer nicht mitsingt, schlägt seine Schwester. So, Maxi, merci für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nutzi. Nutzi. Leute, chillt ein wenig. Kratzer, Alter, ich bin doch nicht der Einzige, der aufsteht und so. Wieso? Wieso, Kratzer, wieso? Boah, 5 Minuten Snippet, ich kann auch nichts dafür, aber es freut mich, wenn's dir Spaß bereitet. Danke dir. Schicki, Birger, weniger reden, mehr spielen. Ja, siehst du selber, wie gut dass es hier hat. Außerdem haben wir vor 10 nach 8 noch nie angefangen. Merci für deinen Zwickel. So, wie schauen wir aus? Hast wenig oder viel Gicht? Mister Meier, ich hab Gicht erfunden, Alter. So, jetzt kriegst du mal einen Haufen, das haben wir schon lange nicht mehr gemacht, aber ich komm nicht dazu. Herr Leffler, jetzt hat mich der Corona-Sepp doch noch erwischt. Arbeitszwack. Ja, ich warte auch noch drauf, bis er mich erwischt. Sag ich dir, wie es ist. Jetzt hat mich der Corona-Sepp doch noch erwischt. Scheiß Corona-Sepp, das ist alles, was ich, aber bald, was heißt vorbei? Zumindest über den Sommer ist es vorbei. Haben wir ein bisschen mehr Ruhe. Das war nicht schlecht. Das war nicht schlecht. Ich darf gerne halb in einem scheiß Biergarten saufen. So hab ich mich über ein halbes Jahr lang eingesperrt. Ich hab so viele soziale Kontakte wie ein verfickter Stor, Alter. Ich glaub, der lernt mehr Leute kennen wie ich. Ein Stor, der an der Isar liegt, der sieht mehr Leute wie ich. Kruzifix! Leffler Sepp, merci dir. Habe die Ehre an die Elena, an den Herrn Leffler, an den Bertelbur, an den Garage, an die Sapsen, an den Nino, an den Motzig, an den Herrn Kulzer und den gesamten Kulzer-Clan, ja, wieso klar, an den Bayer, an den Storburg, an den Ich mag Bier TV, an den Die drei Maluschen und an den 5 Promille Zündertmann. Hab ich schon lange nicht mehr gesehen. Ich hab mir das Spiel gekauft, hab einen Tag auf dem Server gespielt und als ich nur noch ein blaues Oberteil braucht hätte, haben mich zwei von deinen Vollbiersöldner erschossen. Ja, dumm gelaufen. Es ist übrigens gleich schon mal die Ansage. Leider net, aber der ist genauso gefährlich, sich vor Lachen auf den Boden wälzen. Tobi, merci dir. 5 Promille Zündertmann, merci. Selbstspieler. Obacht, Rot ist tot. Ja, das ist einmal ganz furchtbar wichtig. Ihr seht's mir ja gleich, wie ich ausschau. So, was ich jetzt auf alle Fälle mal tun kannt, is, ich kannt mal zumindest so 3 Minuten vor 10 nach, also um 7 Minuten nach 8, kannt ich mal auf Spielen drücken, weil ich komm sowieso net auf den Server. Sollt da eine Warteschlange jetzt aufploppen von 30 und mehrer, dann wechseln wir den Server. Was das für einer is, das sag ich euch dann. Jetzt muss ich wieder weiter runnerscrollen, weil jetzt alle wieder mit Habe d'Ehre anfangen. Habe d'Ehre an den, wart einmal. Wehe, OBS. Was jetzt? Ihr zwei Zipfel-Adams, Kruzifix. Du bist der beste YouTuber, den ich kenne. Danke, dass du deinen Kanal erstellt hast. Das is zu viel des Lobs, Alter. Das is, also, ich bin, mag vielleicht sei aus irgendwelchen Gründen, dass ich irgendwie ein Händchen hab, irgendjemanden irgendwie zu unterhalten und zu belustigen. Ja, aber der beste YouTuber is doch ein bissel zu übertrieben, tät ich sagen. Hasti, merci für den Euro und 25 Euro sind absolut zu viel. Einfach abgrundtief zu viel. Ich sitz halt bloß da beim Computer und laber Scheiße, Alter. Was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen? Was soll ich machen, Alter? Danke dir, von ganzem Herzen natürlich. Und an die Waffeltrage selbstverständlich auch. Die scheiß ich einmal wieder rein. Scheiß ich einmal rein, weil's wurscht is. Die Waffeltrage hat's, der Cybergamer hat's, wer war der andere? Der Tobi hat's. Ah, ja, die haben's alle. Da is eh wurscht. MOI wieder eine PogChamp, PogChamp Cool Cat. Ja. Bussi aufs Nussi, Herr Waffeltrage, dankeschön. PogChamp, PogChamp, Cool Cat. Cool Cat is wichtig. So, hört ihr im Hintergrund die Musi? Ich hör's schon. Ah, ich drück jetzt da im Hintergrund, drück jetzt da mal vorsichtig auf Spielen. Und dann werd ich euch den Plan erläutern. Und was so ein bissel passiert is. Ja, ich war net dabei, ich hab's bloß gelesen und vom Hörensagen hab ich's mitgekriegt. An der Stelle vielleicht auch nochmal schnell vielen herzlichen Dank für das positive Feedback zum Video von gestern. Ich hoffe, ich hab einige in die 90er zurückgeholt. Sagen wir's so. Ich glaub net, dass die Schul heut noch so ausschaut, aber damals war das bei mir zumindest so. Auf der Bibel steht. Hab ich net gewusst, dass ich so hoch singen kann. Voll bis Gott! Matthias, Erika! Merci dir für deine Mitgliedschaft. Bussi auf das Ultranussi. Beste war der Stallone. Ja, mei, wenn meine Lehrerinnen so ausgeschaut haben, was soll ich denn machen, Alter? Leon Wolf, einmal wieder da. Erika! Herr Leon Wolf, vergelt's Gott. Bussi aufs Nussi. Und ja, der blöde Gong, schreibt Steffi B. Ja, der blöde Gong, der hat mich auch beim Videoschnitt das eine oder andere Mal kurz eingefrieren lassen. Das Beste war die Strapse-Milf. Ich hab's eh dazu geschrieben, die meisten werden's wahrscheinlich nicht gelesen haben, aber ich wollt's gern detaillierter darstellen, aber aus Gründen. Jetzt, jetzt! Alter, please, bitte, bitte. Ist das besser, Chris, als Minga? Nein, is halt einfach net! Aus Minga schon gleich fünfmal! Ich weiß halt auch net, was ich sagen soll. Aber wenn du in Minga wohnst, dann weiß ich, dass du das hast. Und ich muss kein schlechtes Gewissen haben. Können wir uns da drauf einigen? Merci dir. Oder ohne Scheiß, 75 haben sie jetzt. Es ist einfach, das ist zu viel. Das ist einfach zu viel. Wenn ich sehe, wie die Lehrerinnen bei meiner 11-jährigen Nichte heute teilweise aussehen, frage ich mich auch, was bei uns früher falsch gelaufen ist, dass die Lehrerinnen aussehen wie der Stallone. Ich weiß nicht, wie heutige Lehrerinnen ausschauen, aber wahrscheinlich nimmer wie der Stallone, sondern genauso, wie ich es beschrieben hab. Wulfric! Was? Platzgitter, glaube ich. Ich hoffe, ich hab mich nicht verschrieben. Merci für deinen Euro. Martin, merci. Habe d'Ehre, Birger, Grüße aus dem Osten der Republik. Denk dran, Möp! Denk dran, Möp ist stabil. Hashtag friss oder stirb, Hashtag Ehrenbürger. Nein, für das, dass man Ehrenmann oder Ehrenbürger wird, fürchte ich, muss man ein bissel mehr leisten als ich. Oder beziehungsweise überhaupt irgendwas leisten. So, ich drück jetzt da im Hintergrund auf Spielen. Und dann schauen wir mal, was die Warteschlange sagt. Ja, laden in 15 Sekunden. Das glaub ich ihm nicht. Alter, Brudi, das glaub ich ihm nicht. Achtung, ich schalt um. Leute, es geht los! Jetzt machen wir hier Donation Sounds aus. Bussi aufs Nussi, danke. Wenn ich da einfach so jetzt auf den Server komm, das glaub ich nicht. Glaub ich nicht. Da sind über 25 Leute im Discord. Ich bin jetzt instant erschossen einfach. Also, Leute, zurück, kleiner, was zum Trinken holen. Da gibt's erst mal, ich hab mir seit langem wieder das Gerügel vom Glockengoißer da. So, da haben wir, da haben wir. Bleib ich kurz mal stehen. Trink ich mal schnell. Oh, da hust schon wieder jemand. Hust? Ja, mir keiner da ins Gesicht einer. Abhauen. Ich bin der mit der roten Jacken. Lass mich bloß stehen. Hau ab! Ja, Gott sei Dank. Moment. Gott, Birger, wenn's am Maßkrug hältst wie Behinderter, kann man halt auch nicht saufen. Habe d'Ehre, grüß Gott beinand. Ja, immer schön hingehen vorm heiligen LeBron. Na, Healing ist zu viel. Healing ist wieder 50er Donation im Stream. Ah, rotz mich nicht an, du Penner! So, ausseh, ich bin da. Boah, leck mich, haben wir so viel Zeug schon hin. Ist da überhaupt noch irgendwo was drin? Wahrscheinlich eher nicht. Und soll ich dir sagen, warum? Wir hammer geraidet. Wo sin die ganzen Leit? Hallo? Was sitzt da noch da hinten? Willst du wieder schrecken, oder was ist denn der Plan? So, hammer wieder irgendwo einen Stress? Wo sin die ganzen... Unten! Deckung! Was? Deckung? Okay. Hab schon verstanden. Geh in Deckung, zefix! Hammer mir Probleme? Oh, oh. Okay, well, that escalated quickly. Was ist der Plan? Ich hör bloß en Helch. Hammer mir da en Stress? Ich sag's euch, wie's ist, ich schieß auf alles, was... Jetzt ganz kurz, größere bewaffnete Gruppe kommt. Bin ganz Ohr. Und ich hab noch was. Hast du e Himmelsrichtung, von wo die kemmen oder wo die sin? Für die. Ja, die sin von Süden kemmen, aber sin außen rumgangen. Press F fürs blaue Barett. Du kriegst jetzt mal en Friedensnobelpreis fürs blaue Barett. Wir haben grad aktuell circa 10 Leut von Süden auf uns zukommen, full equipped. Ja. Den Friedenspreis nehm ich mit ins Grab. Wie viel Leit sin mer? Wie viel Leit sin mer? Wie viel Leit sin mer da, die noch am Leben sin? Sin mer mir alle? Wir sind circa 30 Leut, schätze ich. Wo verstecken sich die alle? In die Häuser drin, oder was? Sind circa 20. Schaut's mal nicht alle mi an, sondern schaut's mal lieber die Tür, ob da einer kommt. Gut, ich geh wieder zum Eingang. Ja, passt. Währenddessen überleg mir ich was. Wir werden uns wahrscheinlich einfach verpissen. Die Base ist eh safe, da kommt keiner rein, da ist zugesperrt. Ach so, dann kann ich da quasi einen kleinen Rundgang machen, seh ich das richtig? Erika. Erika, okay. Das ist also die Antwort, die ich krieg. Ja, oh, da liegt a AK drin. Ja, okay, okay, 30, möchtst mich verarschen? Ja, mir hammer mit Sicherheit da 30 Leit drin, aber mir hammer offensichtlich aa Leit da. Das heißt, ja, wie verhalten mer uns jetzt da? Ich geh jetzt da trotzdem einmal raus. Das ist mir scheißegal, ich darf halt nur nicht stehen bleiben. Ich zeig euch jetzt einmal, was die Leit da so gemacht haben. Die haben die ganze Zeit umeinander gespielt und weitergespielt. Press Triple F für den, der mir ein blaues Barett gebracht hat. Ich zieh jetzt da einmal ganz gekonnt meine rote Regenjacken aus. Das sag ich dir, wie es ist, weil... Sehr gerne. Sehr gerne. Weil ich jetzt da aa nicht mit einem rot leuchtenden Punkt umeinander laufen möcht. Gehst du mal von der Tür weg, damit mich da keiner sperrt, das wär voll super. Und ich lauf jetzt da mal rundum. Da, hier, meine sehr verehrten Damen und Herren, hier wurden Dinge gebaut. Und zwar, da han Felder angebaut worden. Wir haben eine Base und was weiß ich, was wir alles haben. Und ich sag's euch, wie es ist, den Ersten, den ich seh, der kein blaues Drummer hat, den erschieß ich. Weil ihr wisst, wie ich ausschau, ich hab ein blaues Barett am Kopf. Ja, seid freundlich, sonst gibt's aufs Nusserl. So, da han Türme. Da ist eine Mauer. Ich hab's ja selber noch nicht gesehen. Wir haben sogar einen Laster, einen verdammten. Alles klar. Wir haben sogar Zelt. Schau dir das an, Alter. Spamt sofort den Chat mit so viel Fs voll, weil so viel Fs, bis deine scheiß Tastatur ist! Militärzelte, das sind alles Sachen, die ich nicht gewusst hab. Das sind alles Sachen, die ich nicht gewusst hab. Stellen wir jetzt mal da so her. Wissen wir mir, wo die sind? Haben wir mir eine grobe Himmelsrichtung? Oh, da liegt auf alle Fälle ein toter Infizierter. Der hat eine Taschenlampe dabei. Alter, stark. Richtig, richtig massiv. Aktuell leider nicht. Okay. Ja, gut. Ja, dann ist die Frage, was wir jetzt anstellen. Das ist jetzt die Frage. Wir haben ja da alle rundum, bitte blockt keine Ausgänge oder sonst irgendwas, das war nicht schlecht. Geht's in Token, schaut's rundum. Die Frage ist, was die jetzt deren. Die sehen hundertprozentig unseren Stream. Wenn wir uns jetzt da verpissen, dann haben wir ein Problem. Die snipen. Zeigt mir mal jemand. Ja, es ist jetzt ein Problem. Wir brauchen mal Ausgänge. Wo haben denn unsere Ausgänge? Ist das unser einziger Ausgang, den wir haben? Kann mir das irgendjemand in-game schnell irgendwie halbschaarig bestätigen? Es gibt nur einen Ein- beziehungsweise Ausgang, das ist das Haupttor. Okay, verstehe. So, dann ist jetzt die Frage, was wir deren, ne? So, erst einmal kurze Ansage. Wer offstream mitspielen möcht, kommt zu mir ins Discord. Der Link ist in der Beschreibung, sowohl in Twitch als auch auf YouTube. Ich hol mir jetzt einmal meine Jacken wieder, weil sonst erfriert's mich. Wo ist denn das Häusl? Wo? Häusl wo? Wo ist Häusl? Wo ist Häusl? Wo, glaub ich. Meine Regenjacken. Oder falls irgendjemand eine blaue Jacken für mich hat, die nehm ich mit Handkuss. Muss aber seine nicht abgeben, natürlich. Ciao. Ist eh klar. Die Frage ist, ich mein, die sehen uns im Stream, die wissen, wo wir sind, die wissen, was wir deren. Ja, die haben doch nicht zur Gaudi da. Die Frage ist, wo sie sind. Hat irgendjemand Augenkontakt zu denen? Haben wir da noch was? Haben wir da noch mit? Hammer mir Augenkontakt zu dene? Weiß des jemand? Denken mer's mir grad irgendwie irgendwo oder net? Da müssen wir uns jetzt gedulden. Leit, was ich, Leon Kubala, so wird Zeit, dass ich auch mal eine größere Geldbatzen in die Fresse schmeiß. Na, wird's net. Bleib so, wie du bist, Alter, du bist einfach der Beste. Bin ich mit Sicherheit net, ich weiß net, wie ich mit sowas umgeh soll. Kubala 45 san zwei Bussi aufs Nussi, dankeschön. Leit, Ruhe is jetzt mit Donations. Mir blocken uns da schon wieder gegenseitig. Da am Fenster steh is wahrscheinlich auch unfassbar, unfassbar gefährlich. Ich stell mir jetzt da schnell her. Und Goldi, merci für den Fünfer. Grüße aus Hannover, die Erikas meiner Freundin sind auch wieder dabei. Vielleicht erinnerst du dich. Grüße an Yassi, Hashtag Erika. Leit, dankeschön. Bussi. Herr Bayer, die hab ich wahrscheinlich auch noch übersehen. Leit, a Ruh is jetzt mit Donations. Ihr seht's, mir hammer da einen riesengroßen Stress. Mir hammer unfassbar viel Leit. Das jetzt zum Koordinieren, was mir heit für einen Scheiß machen, das wird jetzt ein bissel schwierig. Mir hammer, was heißt mir? Ich hab folgenden Plan. Pass auf. So. Und zwar, bam. Map! Ab in den Chat, wer net spammt, der schlägt sei Mosin von außen. Das war so unser ursprünglicher Plan, Wischnoje. Da herum is eine Burg, die hammer ebenfalls eigenomme, leider kann ich euch das jetzt net zeigen. Dann hammer geraidet worden. Dann is um 4 in der Früh irgendwelche Russen-Cheater daherkomme und haben uns alles geklaut, was wir haben. Sämtliche Waffen, da is gelootet worden, das kannst du dir net vorstellen. AKs und Zeig en masse ohne fucking Ende. Hammer da eine Jägerjacken? Möchtest du mir was sagen? Sagst du auf irgendwas? Möchtest du mir die Jägerjacken zeigen? Ich weiß net, soll ich die nehmen? Soll ich mir gräa anziehen? Ich weiß es auch net. Soll ich das nehmen? Ja, die kannst haben. Ja, aber dann wird auf mich geschossen, das mag ich net so gern. Ja, aber gut, die Gräne. Ihr habt es alle mitgekriegt, ich bin jetzt gräa. Bitte, da schießt's mich net. Dankeschön. Der mit dem blauen Händel ist der Chef. Der mit dem blauen Kappe ist der Chef. So. Jetzt bei Obacht. Wer mitspielen möcht bei dieser Geschichte, ohne zum Trollen, kommt zu mir ins Discord, in die Community-Zock-Channel und spielt einfach mit. Macht's mit die Leit, sonst wird euch net gesagt, was wir vorhaben. Warum? Weil ich schwerstens den Verdacht hab, dass Leit im Discord sitzen und uns halt Stream snipen. Davon sind wir aber auch ausgegangen, aber es gibt Mittel und Wege, dass wir das umgehen. Kriegen wir hin. So, wir haben jetzt da, die Frage ist, wie wir uns jetzt halt verhalten. Hat irgendjemand Augenkontakt zu dem Zehner-Squad? Die sitzen halt da jetzt, Entschuldigung fürs Blocken. Die sitzen halt da jetzt irgendwo und tu ich halt jetzt auch ungern, dass ich mich da ans Fenster stell, weil, weißt du eh, was ist. Alter, hat irgendjemand Menschenfleisch gefressen? Weiß schon so. Auf alle Fälle bleibt's in der Base einmal net stehen. Wenn ich die wär, tät ich mich da oben im Wald positionieren oder irgendwie sowas. Kann man von da, da kann man halt von überall, kann man halt einerschießen. Das ist halt schwierig. Aber da hinterm Lastwagen schaut's eigentlich ganz kommod aus. Hammer mir heraußen irgendjemand heraußen, der mich hört, hammer mir Augenkontakt zu den Leuten, die da draußen irgendwo umeinander laufen? Wissen wir, wo sie sind, oder wissen wir gar nichts? Hauptsache jeder hust. Erst mal mein Visier wechseln. Weg, nicht wahr? Wir wissen bloß, dass sie ums Lager außen rum sind. Okay. Haben sie schon geschossen? Dass die freundlicherweise zu uns kehren, weißt schon. Frage ist halt jetzt, was der macht. Das macht jetzt das natürlich ein bissel schwierig. Wir haben ja alle krank. Auch nicht so schlau. Was haben wir da eigentlich? Drin sitzt jemand mit einer roten Jacke. Gehört das so? Bin unschlüssig. Gehört das so? Oh, der, gut, der hätt schon lang schießen können. So, schauen wir mal da rundum. Ja, ich weiß. Was, Alter, Puls 5000. Ja, so tragisch ist es noch nicht. Der Puls fangt erst an, wenn wir die Typen sehen und wenn uns die angängen. Das ist halt die Frage, wie wir uns verhalten. Ich weiß jetzt nicht so ganz, was wir machen sollen. Da hinten, da hinten ist. Was ist da hinten? Irgendjemand hat Menschenfleisch gefressen und ich glaube, es war er. Ah! Was in Gottes Namen war denn das? Ah! Nächstes bitte, jetzt hab ich. Was auch immer das war. Jetzt Zombies. Okay. Mal ganz kurz was anderes. Bitte schießt's nicht mit lauter Munition ohne Schalldämpfer umeinander. Lasst die Zombies einfach da draußen, alles ist cool. Das hört die ganze Map und zieht noch mehr Leute an, wie es eigentlich eh schon tut. Ich find auf alle Fälle interessant, wie sich jeder da herin einbunkert hat. Muss i lache. Muss i lache. I möcht aber halt gern irgendwas doa. Jetzt hocken ma halt da herin und wissen ma net, was ma doa sollen. Problem, das is a 10. Was, das war i Kruzifix. Wart, der Max, net umeinander ballern wie a Narrischer. Leit, i sag eich was. Mir haben so viel verloren, was ma da aufbauen wollten. Es is a bissel, mir lassen ma das da schon stehen, dert's eich net owi. Aber wir wechseln die Position. I möcht den wütenden Mob und zwar woanders. Mir verpissen ma uns alle. Alle, die da sind, war Folgendes. I geh jetzt da mal schnell in das Häusl rein. Sag eich, was der Plan is. Der Plan für heute. Weißt, was i sehen möcht? Mir haben da in Wischnohe. Wischnohe! Leider Gottes werden ma jetzt von 10 Leit belagert. Ob die auf uns schießen, kann i noch net sagen, weil normalerweise hätten se schon geschossen. Die daten schon an Krieg anfangen jetzt. Mein Plan is folgender. Wischnohe, mir is zu Ohren gekommen, is sauber zu groß zum Halten. Kannst du net verteidigen. Is a, versteh i a, rundrum Waldstückerl mitten in der Sing drin. Da is a Burg herum, wo ma owi snipern kann. Das war einfach eine zu schnell und zu dumme Position. Gibt a bessere Position. Und zwar hab i mir Folgendes gedacht. Norden, Norden, Norden. Mir gehen ins Devil's Castle. Erstens han da viel mehrere Mauern rundrum, zweitens han ma komplett auf em Hügel oben, rundrum is nur Wald, aber mir san ma oben, net der andere. Und es gibt nur wenige Eingänge, die ma verbarrikadieren muss. Und darum holen mir uns dieses fucking Teil. Mir haben relativ nah zum Airfield, mir haben richtig nah zu richtig fette Städte, richtig nah zu fetten Militärloot, für Essen, für Trinken, für alles, was ma brauchen. Da geht a ein Stickerl im Norden, geht a kleiner Fluss vorbei, da kann ma sich das Wasser holen und so weiter. Ja, Sprengi hat recht, High Ground. Herr Odin, die ganze Arbeit tun ma sonst, das is richtig. Aber mir haben keine Ruhe net. Da waren Cheater da, da waren Leit da, die halt einfach um 4 in der Früh kommen und das Lager ausräumen. Das wird da oben wahrscheinlich auch wieder passieren, sag ich dir, wie es is. Aber dann hilft's halt einfach net. Das da oben is auf alle Fälle leichter zum Halten und das is einmal das Wichtigste. Jack the Ripper! Die Linzer sind auch wieder stark vertreten. Schönen Abend euch allen. Herr Ripper, Bussi aufs Nussi ebenfalls. Welcome, welcome to the squad. Und das werden ma jetzt durchziehen. Und zwar, irgendjemand is da. Ich glaub, ich hab nix zum Essen und zum Trinken. Ah, net, net, net. Ich mag net da in die Fenster stehen. Fenster stehen, ganz schlecht. Wieder zumachen. Da, ich hab nix mehr zum Essen, glaub ich. Doch, ich hab schon noch was zum Essen. Da schon, ja, ein paar Tabletterl und ein bisschen Essen. Und das Essen da haben ma auch noch. Schaut gut aus. So. Entschuldigung. Map! Plan is folgender, damit das net ewig dauert. Ihr habt jetzt 2 Minuten Zeit, alle, die da sind. Wahrscheinlich habt ihr's eh schon da. Rüstet euch Waffen aus, nehmt Munition mit, bissel Essen, bissel Trinken. Und eine lautlose Waffe. Ganz wichtig, ich wiederhole, eine lautlose Waffe. Dass wenn ma mir jetzt da mit 30 Leit aufrennen, wir haben ja keinen Loot mehr. Wir haben ja nix mehr, was irgendwie zum Protecten gibt. Wir haben keine Waffen mehr, es is alles weg. Der Cheater Sepp hat durch die Mauer geschossen, durch die Häuser geschossen, hat alle umgebracht und das Zeug is weg. Das wird nie langweilig werden mit der Map! Luftgewehr wird lautlos. Mit lautlos mein ich einen Baseballschläger, so wie ich einen dran hab, oder eine Macheten oder eine Schaufel meinetwegen oder was auch immer. Damit ma, wenn ma durch eine Stadt gehen und looten, schießt keiner. Ich wiederhole, keiner schießt auf Zombies. Die werden erschlagen. Und geht's net zu acht auf einen Zombie los, weil ihr euch gegenseitig erschlagt's. Aber das wisst's wahrscheinlich alle. So. Ich möcht jetzt gern haben, dass da vorne jemand die Tür aufsperrt. Da gibt's nix mehr zum Looten. Wir verpissen uns. Press F, weil Wischnohe. Wir müssen es leider verlassen, es ist nicht zu halten, es ist zu groß. Und weil wir einfach der massivste Squad auf der ganzen Welt sind, gehen wir ins Devil's Castle und bunkern wir uns da ein. Und snipen wir runter. Da können sie sich im Wald drin verstecken. Sollen sie sich im Wald drin verstecken, ist mir wurscht. So, ihr sammelt euch langsam aber sicher mal allesamt, die da sind. Ich hoffe, ihr habt einen Stream auf. Das ist einmal das Erste. Am besten übrigens Twitch. Da ist die Verzögerung nicht so massiv. Vorne am Tor. Und dann rennen wir Richtung Norden. Ja, außi und quasi links. Ja, eigentlich in die Richtung so grob. Ja, wir müssen mal straight Norden. Ich schau nochmal. Haben wir nochmal Map. Map! Es ist wirklich, glaube ich, fast genau in einer Linie Norden. Und was wir auf dem Weg schnell mitnehmen können, ist zum Beispiel Novy Sobor. Da wird jetzt durchgelaufen. Ja, da wird net umeinander geguckt, da wird gelaufen. So, und damit jetzt der Rest net so viel Zeit hat, dass er sich drauf anpasst, hoffe ich, die Tür jetzt da drauf, dort vorn auf, da wird schon Signal geben. Und dann tät ich sagen, Vollgas Leberkas. Außer es gibt mir da vorn irgendwas mitzuteilen. Vierer kemmer, Kinder. Da war einer Bunker. Vom Tor Abstand halten. Alle hinters Militärzelt, wenn's Tor aufgesperrt wird. Genau! Das ist die Scheiße, auf die ich Bock hab! Tor wird jetzt geöffnet. Dann alle da. Hopp, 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 mitkommen. Hopp, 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 hopp. Tor ist offen, geht schon. Gut, dann tät ich sagen, wenn wir jetzt net sterben, dann sterben wir. If he dies, he dies. Los geht's. Außer mit euch. Es gibt hier nichts mehr zu looten, nichts mehr zu sehen. Außer, außer, doch, da gibt's noch was zu looten. Außer, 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 außer. Da gibt's noch ordentlich was zu. Das nehme ich nur schnell mit. So, da waren Multivitamintabletten drin. So. Leute, jetzt die absolut obergeilsten Affen, die umeinander laufen. Er stellt sich mit dem Megafon hin und macht eine Durchsage. Beste Community EU West! Nochmal, keiner schießt mit, also schon mit scharfe Waffen. Wer jetzt da kein blaues Oberteil hat, der wird gnadenlos erschossen. Außer ich bitte. Ich bin der mit dem blauen Hut. Hallo. So, und jetzt wird ja nimmer umeinander gegurkt. Los, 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 los. Gas, Gas, Gas. Was ist jetzt hier da unten? Gibt's irgendeinen Stress? Schaut mir nicht gut an. Warum stehen denn da so viele Leute auf dem Haufen? Los, los, los. Ich warte bloß, bis der erste Schuss fällt. Derzeit eure Waffen ruhig außer, das ist kein Stress, wenn die Schießerei losgeht, alles, was kein blaues Teil hat, einfach drauf schießen. Ist mir jetzt scheißegal. Wie viele Leute sind Jäger, sollen wir den LKW mitnehmen? Sollen wir den LKW mitnehmen? Der LKW kann vorausfahren. Muss aber derjenige selbstständig machen, wer da Lust drauf hat. Ja, die blaue Anbinden ist grenzwertig, aber ich lass sein. Das ist sehr grenzwertig. Wissen wir, wer der Grüne ist? Wissen wir, wer der Grüne ist? Er ist mir zu gut equipped. Wissen wir, wer der Grüne ist? Der Grüne hat mich registriert. Er ja, das bin ich, ich bin im Discord, ich bin im Discord. Alles cool, alles cool, weiter geht's. Gut, dann Vollsprint. Da sind die Leute schon voran, so mag ich das. Schau dir das an, der ganze scheiß Wald wuselt vor lauter Vollblau-Squad. Geilste. Digga, wo möchtest du denn hin? Sag halt was, nochmal. Richtung Norden, wie oft soll ich's denn noch sagen? Norden, ab nach Devil's Castle. So wie ich es jetzt ungefähr grad 10 Minuten fein säuberlich erklärt hab. Da ist ein bissel ein Vollblau-Squad im Wald. Schau mit dir. Alles klar, wer immer da. Ja, wir haben halt. Steht ein kleiner Besoffener. Wer singt mit? Wer nicht mitsingt, schlägt sein Mosin. Da ist auch eine sehr auffällige rote Jacken. Aber ich geh jetzt einfach mal schwerstens davon aus. Leute, ihr müsst übrigens nicht alle in einer Linie hinter mir laufen. Das ist noch das Nächste. Ein bissel aufteilen, paar Leute rechts, paar Leute links, damit sich die Leute vor uns, die vielleicht auch wahrscheinlich, nicht nur wahrscheinlich, sondern sehr sicher auf uns da vorn warten irgendwo, nicht alle in einer Linie da schießen. Das wär geil. Das wär richtig gut. Bissel verteilen, bissel links, bissel rechts von der Straßen, weißt du eh, wie es ist. So, Gas. Und Gas. Waffen außer, Waffen ist nachgeladen, Waffen ist auf vollautomatisch. So mag ich das. Ich schmeiße weg, das ist die geilste Community ever. Respekt an alle, die mitspielen. Mister Daffy Duck, exakt das. So, was haben wir jetzt da vorn? Aus meine guten alten DayZ-Zeiten weiß ich noch, dass die komische Kugel da für Stary und Novi Sobor ist. Wer jetzt da noch soll, ich weiß nicht, ob wir da durchlooten sollen. Wir sollten eigentlich keine Zeit verlieren, weil das kostet uns bloß wieder Zeit, auf die die Leute, die uns wahrscheinlich zuschauen, reagieren können. Niemand lootet jetzt da. Wir umgehen die Stadt, scheiß drauf, wir gehen straight ins Castle. Straight to the Castle, Kinder. Da müssen wir straight Norden. Da sind wir immer noch richtig dabei und wir umlaufen die Stadt. Niemand schießt auf Zombies. Niemand, ich wiederhole, schießt auf Zombies mit lauter Munition. Mit Schalldämpfer, mit der MK2, mit der Pistole, die ich da zum Beispiel auch hab. Ja, meinetwegen. Kann ich mich nachladen? Ah, scheiße, ich hab keine Munition mehr dafür. Ja, dann hat sich das erledigt. Und Gas. Und mit dem auch gar nicht lang umeinander, wir laufen mal um. Ja, genau so mag ich das. Bissel auseinander. Einfach bloß ein bissel auseinander. Bloß Hauptsache nicht in einer Linie. Das ist das Allerwichtigste. Ganz ehrlich, wenn's i so mache dad, i dad jetzt da irgendwo, wo ma hielaufen, warten, das haben die Leit aber net wissen kennen bis vor ungefähr 10 Minuten. Und wenn da irgendwo a wütender Zehner-Mob is, dann hoff i, lauft jemand zu mir her und schreit mi o, dass da irgendwo a wütender Zehner-Mob lauft, der net zu uns gheert. So, wie umlauft ma jetzt die Stadt da unten? I dad sagen, rechts rum. Halt's euch a bissel rechts, rechts an dem Waldrand und Gas. Ed Birger, beim Gas geben muss ma Obacht geben, dass keiner an Schorsch lasst. Das stimmt. Hol den Loot von die Russen wieder. Was für Russen? Ich weiß ja gar nicht, außerdem waren das Cheater. Ja, das is halt, also das is halt erbärmlich. Wenn das wirklich Leit aus dem Stream waren, die wissen, wo ma san und so weiter und kemmen dann auch noch mit Cheats, das is wirklich erbärmlich. Das is wirklich der Bodensatz des Gaming-Daseins, wer da noch irgendwie cheaten muss, obwohl er eh schon eigentlich die massiven Vorteile hat, dass er im Stream sieht, wo ma is und so weiter. Also ärmer wär ma nimmer. Aber gut, so schaut's ganz gut aus. Ich hab keinen einzigen Schuss bis jetzt gehört, ihr. Da müsst einmal wieder gemaht werden, so, ich kemme mit dem Traktor. Kannst einen Landi da integrieren, kannst du mal, kannst zuschneiden, das war mir wurscht. Es müsst da, was? Doppelmauern bauen, halt mehr. Mister Lele, die Doppelmauer-Theorie, die hammer, bloß reden mir nicht von Doppel, sondern von der Fünffachmauer. We will see. So, jetzt kann ich mal kurz einmal schauen, wie viele Leute das wir sind. 2, 4, 6, 8, 10, 12 laufen jetzt da. Da hinten laufen noch zwei, 14. Und dann haben wir mit Sicherheit schon wieder die Hälfte verloren, die nicht nachkommt. Ja, lass uns gute 20 Leute sein. Es gibt da noch Leute, die einen LKW fahren wahrscheinlich und so weiter. Schaut gut aus, schaut stabil aus. Schaut stabil aus, der Squad ist wütend, so mag ich das. Und schon wieder lauft man in einer Linie. Gas! Weiter auseinander, los. Wer was zum Trinken braucht, kann sich da wahrscheinlich jetzt gleich von einem Flüsschen was rausholen. Hashtag Vollblau-Squad. Steffi, du hast es erkannt. Taifun. Machen wir einen FS22. Ah, nicht durchs Wasser, da werden wir bloß wieder nass. Passt. Aber jetzt stehen. Vielleicht auch mal kurz stehen bleiben und einfach mal links, rechts schauen. Ja, ich mein, die Leute, die von denen 10 Leute, wenn die wirklich im Stream zuschauen, die laufen schon in Sichtrichtung neben uns irgendwie irgendwo. Und irgendwann ist einer von denen 10 so blöd und zeigt sich. Ja, kommt vor. Ihr müsst übrigens nicht hinter mir laufen, um Gottes Willen. Ihr kennt einen Weg, ihr kennt liebend gern. Schauen wir mal, was da noch hinten so nachkommt. Da kommt noch einiges nach. Da, Bauer, kauf dir einen PC. Was? Wer hat einen Kaffee? Wer hat einen Kaffee? Ich darf einen nehmen. Ich sag das, wie es ist. Kaffee darf ich nehmen. Du hast Dreiviertelhosen, die, da friert's gleich. Meister. Gas, Gas, Gas! Heit gibt's bloß ein Gas! Volle Gas, Leben. Oh, da gibt's Militärloot. Ah, ich bin versucht, aber nein. Noch mit Richtung checken. Ja, straight Norden. Wir haben gut dabei. Haben wir gut dabei, haben wir gut dabei. Haben wir gleich an Stari vorbei. Ja, und immer wieder mal kurz stehen bleiben. Immer wieder mal einfach ganz kurz bloß 3, 4 Sekunden stehen bleiben, in irgendeine Richtung schauen. Mit Glück spottet man irgendjemanden. Muss da nicht unbedingt stehen. Irgendjemand lacht da und hat Menschenfleisch gefressen. Ich weiß genau, wie es ist. Was passiert mit dem eigentlich? Weiß man das? Naja, gut. Irgendwas stimmt da nicht. Da ist so hell. Sprengi, das stimmt. Mir hat's auch schon gewundert. Hey, mal ganz andere Frage so nebenbei. Erst einmal natürlich nochmal die Frage, weil es noch relativ jung ist. Wie ist die Soundqualität vom Mikrofon? Ich hab ein bisschen was umgestellt in OBS. Und wie ist die Bildqualität? Irgendwie besser wie vorher? Wie letztes Mal? Vor allem jetzt da, wo alles so komisch grün, Gras und so weiter, oder ist immer noch alles genauso beschissen pixelig wie sonst da? Leli sagt perfekt. Aber der ist besser. Alles gut. Bild ist gut. Haut super hin. Sehr gut. Sound sehr gut. Ein bisschen besser. Es darf nicht super viel besser sein, aber es könnte ein bisschen besser sein. Ein bisschen. Absolut Zucker. Das wollte ich hören, Alter. Bild auch gut. Ja, das wollte ich hören. Der MRC schreibt 100 Mal besser. Ey, da bin ich gespannt. Bin ich gespannt, muss ich mir den Stream selber anschauen. Da ist ein Bulldog übrigens. Bulldog! Der Greilmeier, Bruder! Hey, hey! Welcome to the squad, Alter. Pass auf, kriegst die Tröte, weil der Sound leider aus ist. Greilmeier! Bussi aufs Nussi, Alter. Merci dir, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Greilmeier, Bruder. Black Shadow, die hab ich übersehen. Servus und habe die Ehre, ich schau bloß kurz meiner Geburtstagsnachtschicht geht. Der indirekte Hinweis zum Geburtstag. Alles Gute an den Black. Black Shadow, Entschuldigung, hat's mei Kumpel ausgedroschen. Hab morgen am 22.2. mein 22er, lul. Eich ein schöner Stream und Birger, viel Spaß. Mister Black Shadow, viel Spaß in der Nachtschicht, Alter. Und alles Gute um 12. Merci dir. So, hammer mir noch stabil in der Richtung, hat irgendjemand außer mir en Kompass? Ich weiß net. Ah, mir müssen ein bissel weiter rechts, Kinder. Mir müssen da ein bissel weiter rechts. Mir haben ein bissel leichten Winkel nach rechts, glaub ich. Hoff ich. Zumindest laut Kompass. Dann hab ich nur ein bisschen einen Schmiedi. An alle. Wenn wir das Tor dann aufsperren, Abstand halten, sonst Headshot. Nein, es ist 10 Minuten spät gekommen. Entschuldigung, Schmiedi, ich hab dich übersehen. Digga, lass uns im nächsten Wald mal kurz anhalten, da müssen ein paar aufschließen. Oh, das ist der Mister Bonfire. Das ist übrigens einer von denen, glaube ich, die da sehr viel organisiert haben, Press F, wenn ich irgendjemanden les, dass er Hochdeutsch redt. Und aus dem Alter sind wir raus. Ja. 2017 möcht sei Preißenscheiße wieder zurückhaben. Press achtfach F für ihn und noch, ich sag mal, ein, zwei Händ andere. Ja, Waldrand ist in Aussicht, da bleiben wir kurz stehen. An alle, Achtung, Achtung, Durchsage. Ich denk mal, das ist im Voice-Chat, im Discord natürlich auch gesagt worden. In dem kleinen Stickel Wald da vorn bleiben wir kurz stehen. Wir hocken uns hin, im besten Fall legen wir uns hin, damit uns nicht die ganze Welt sieht und einfach wegballert. Und dann muss er mal. Erika. Erika. Insgesamt sitzen 30 Leute in den Kommzogs, Bier gezockt, weltbester Vollblau-Squad. Absolute Ehre. Absolute Ehre. Und bis jetzt hat noch keiner geschossen. Also einmal ganz kurz. Zombie erschossen. Aber ich glaub, das ist verstanden worden. Da, Waffen wieder raus, allzeit bereit sein. Wie viel sind das? Ja, leck. Wir haben gesagt 30. Ja, 30, glaub ich, sind wir nicht ganz. Aber es geht auch noch ein kleines Stickerl ab, glaub ich. Wer weiß, wer schon oben ist. Es gibt ein paar Leute, die haben schon gewusst, was der Plan ist heute. Und was der ultimative Plan heute ist, das sag ich euch dann, wenn wir da sind. Das entscheiden wir spontan. Das Erste, was wir mir deren, aber das wird mir der Herr Bonfire gleich sagen, nehme ich an. Ich hoff, wir haben ein bissel Werkzeug dabei. Ein bissel eins bloß. Alles, was wir so brauchen, um die ersten Mauern zu bauen im Devil's Castle. Easy Base bauen. Sollen wir Tisi zubauen? Na, wird viel besser. Wird viel besser. Richie, merci für den Euro. Alle Mann zur Burg wangeln. Go, go, go. Wir wangeln mir doch eh schon. Schauen so. Absolute Wangelbonks gibt's da. So, wir gehen mal da links kurz in das kleine Waldstickerl. Mein Gott, was ich da für Flashbacks krieg, wie viele Fights, dass wir mir da gehabt haben vor 10 Jahren. In der ursprünglichen Mod-Version. Da bei Stary, in der Natten, in den Hügel da. Wie lang ich da umeinander gelegen bin und umeinander gesniped hab. Weiß ich nicht, was ist. So. Einer da. Hieknocken, irgendwo hielegen, hinter die Steine, da sieht uns keine alte Sau. Alles cremig. Dann stellen wir außer am Bonfire, das machen wir jetzt folgendermaßen, kommt's mir alle daher. Dann stell ich zwei Leute ab, die da ein bissel, da einer, der so wütend narrisch lacht, du hast da anständige Waffen und du hast bloß ein Pumpgun, du hast bloß ein Sporting und ein Guilliman. Der lustig, oder bist du der Bonfire? Wer ist denn der Bonfire? Der Bonfire? So, wird jetzt mir sauber einen Kürbis eingefriert. Fire, nicht Bonfire. Was? Boonfire? Wo ist er? Ich weiß nicht, wie er ausschaut. Blue! Oh, Blue Fire. Ja, ich bin Dark Souls geschädigt. Dann halt Blue Fire, Entschuldigung. Du bist hinter mir. Ja, servus. Also gut, passt, hab ich die Ehre. So, er speibt her. So, Meister, der da grad gespieben hat. Du bist einmal der Erste, du laufst um den Berg rundum und schaust, ob irgendjemand zu uns kommt. Der Zweite, der das macht, ist bitte noch derjenige vor mir mit dem gelben Rucksack und der lustige Guilliman. Servus. Schaut ihr mal bitte um den Berg rundum, ob irgendjemand auf uns zukommt und falls ja, lauft's her und schreit's. So, jetzt halt, ich bin ganz Ohr, Mister Herr Blue Fire. Ja, was ist? Ich tät die hören. Ich hör die, falls wer. Da soll noch einer sagen, ab einem gewissen Alter sind sie nicht mehr lernfähig. Was ist da los? Mic drop kaputt. So, warte, ich hab den Stream jetzt schlecht verstanden. Was hast du bitte gesagt? Mach, ja, ist wurscht. Was ist los? Du wolltest mir irgendwas sagen. Ah, wollt ihr das? Na, na, eigentlich net, nee, nee. Und hast du net vorher grad gesagt, mir sollen mal Pause machen am Waldrand? Wieso schütt ich mei Wasser aus und trink's net? Ich Also, die Nachhut war jetzt da, natürlich, ja, wir müssen Pause machen, weil da hinten ein paar Leute aufschließen wollen. Ah, okay. Und wir sind massig viele, wenn sie, die 10 da hinten wirklich halt freundlich sind. Ja, dann Vorschlag, mir schauen mal in die Richtung, wo die herkommen, sind die mittlerweile da? Wenn sie net freundlich sind, dann kriegen sie gleich einmal eine Kugelbegrüßung. Von wo kommen die? Von hinter uns, oder was? Wo kommt da was? Werd ich mir wahrscheinlich gleich eine Kugel fangen, aber dann hilft's auch net. Bin ich natürlich einfach gegangen, währenddessen du vielleicht noch was gesagt hast. Aber han die alle da? Han mittlerweile alle da oder kommt noch jemand? Ansonsten warten wir noch kurz, ein paar Minuten. Birger, die Nachhut ist da. Birger, die Nachhut ist da. Wunderschön zauberhaft. Dann tät ich sagen, Kurs Richtung Norden, weiter geht's. Trinkt da jeder nochmal schnell was? Der LKW ist auch auf dem Weg, aber der muss an den Straßen fahren Richtung Stary Sobor. Alles klar. Merkt ihr, wie dermaßen gut das organisiert ist, ohne dass ich irgendwas sag? Was soll ich denn sagen dazu? Ich muss noch schnell was trinken, Moment. Tauschen. Bei uns läuft's halt, gell? Läuft, tät ich sagen. Ich muss noch schnell was trinken und dann ab Richtung Norden, weiter geht's. So unfassbar weit haben wir nimmer. Kriegen wir schon noch. Soll was trinken, die Wasserflaschen, die kosten wir jetzt aus, das schadet nie. So. Dann Wasserflasche weg. Kompass außer, Richtung ist da. Du stehst auf einem Schwammerl, ich hab's genau gesehen. Oh, da ein Schwammerl! Schwammerl! Gehen wir Schwammerl suchen! Der Vollblau-Squad beim Schwammerl suchen. Okay. Die Spotter können wieder kommen. Die Spotter, falls die noch immer im Kreis laufen, weil keine Ahnung, sie führen ja bloß Befehle aus, ich sag's bloß zur Sicherheit. Es geht weiter. Achtung, Durchsage, es geht weiter Richtung Norden. Nehmt's die Schwammerl mit, die gut sind. Gemeiner Riesenschirmling. Der ist aber, glaub ich, schon geschimmelt. Das hab ich von da gesehen. Waffen außer, Richtung Norden ist leicht rechts. Mir noch. Und ein bissel spreaden bitte. Ein paar Leute rechts, ein paar Leute links, nicht alle auf einem Haufen. Los geht's. Und immer mal kurz Waffe raus, spotten, vor allem die Waldränder, da tät ich mich drin verstecken, so grob, in der Hoffnung, man sieht nix, wenn wir da einfach laufen. Gas, Gas, Gas. Besser organisiert als im Landi. Respekt an den Squad. Ja, im Landi haben wir ja auch bloß Blödsinn gemacht. DayZ kann man ein bissel ernster nehmen, wenn man will. Und das ohne Scheiß nochmal, dass das so gut hinhaut, das haben wir noch nie gehabt. In den 5 Jahren, wo ich dieses YouTube da jetzt mache und in diesen 3, da sowieso nicht, in die ersten 2 Jahre, da haben wir nicht viel gezockt. Aber in den 3 Jahren, wo wir jetzt halt halbwegs ernsthaft streamen, hat's das so noch nie gegeben, dass sich Leute organisieren, offstream miteinander am Discord schmatzen, spielen und so weiter. Absolut geil. Und genau darum gibt's eine Verlängerung der Staffel. Das sagt mir alles. Ja, Leute schauen gern zu, Leute spielen gern mit. Es ist auch jeder herzlich willkommen. Aber nochmal die Ansage, wer da in Zukunft offstream und wahrscheinlich auch im Stream mitspielen möchte, hat Discord-Pflicht. Das hat nicht, weil ich euch schikanieren möchte oder sonst irgendwas, das hat einen einfachen Grund, weil wir mir kaum trauen können. Das gehört also ein bissel zum Spiel dazu. Ich möchte das auch so haben. Das ist auch völlig okay, wenn da Schießerei entsteht und wir uns verteidigen müssen und so weiter und so fort. Das ist kein Stress. Aber ich lass mich halt nicht streamsnipen wie ein Vollidiot, als tät ich das erste Mal in meinem Leben ein Computerspiel spielen, und lass mich dann von Cheater umbringen. Wer nicht im Discord ist und sich nicht dran hält, der muss halt damit rechnen, dass er, wenn er nicht schnell genug antwortet und sich vorher vorstellt, vielleicht sogar, ja, sagt: „Hey, habe die Ehre, ich bin der Max, ich tät gern mitspielen“, scheißt euch nicht in die Hosen, das sind alles normale Leute, nette Leute. Da müssen wir leicht nach links. Dann muss er leider Gottes damit rechnen, wenn er nix sagt, dass er eine Kugel frisst. Und zwar ohne lang umeinander zum Labern. Da muss er nicht damit rechnen, sondern er kriegt einfach eine. Ist auch zwecks Kommunikation, das ist gerade in solchen das A und O. Mister Highlander, da hast du absolut recht. Es ist halt einfach auch schwierig. Deswegen wundert mich ja so krass, dass es im Stream so geil funktioniert. Jeder hat einen Stream auf, offensichtlich, oder hört zumindest, was ich sage und was wir tun. Ist einfach eine Sache der Kommunikation, der Abstimmung, was tun wir, wie tun wir's. dass es net das absolute Chaos wird. Mir mengen die Leit da net abziehen, mir klauen eich net eiern Loot. Es ist halt ein Geben und Nehmen. Jeder steuert dieser Gemeinschaft was bei, dafür kriegt ja jeder Essen, Trinken, Waffen, Munition. Alles, was mir halt haben und was entbehrlich ist. Medizin, alles, was irgendwie geht. Wie gesagt, du hast mein Ton noch net gesehen. Ah, Gustl! Heut zu meinem Geburtstag gibt's einmal ein Pulver. Und gleich alles Gute an Black Shadow, der wohl auch heute Geburtstag hat. Nein, der hat erst um 12, glaub ich, aber rausgehört. Aber Gustl, alles Gute zum Geburtstag. Lass dich net von der Liesl vegeln. Oder lass, jo, lass dich schon von der Liesl vegeln. Das ist was Gutes. Richie, die hab ich auch übersehen. Nein, hab ich net. Alle Mann zur Burg. Oh shit, da sind Steine. Ja, mal ein bissel einiwangeln, bissel einiwangeln, bissel einiluren. Bleiben wir da kurz einmal stehen. Oh, da unten war ein Polizeihäusl. Das kann irgendjemand schnell, eine einzelne Person kann das schnell looten. Okay, Ballerei. Umdrehen, umdrehen. Deckung suchen, wenn's geht. Wenn wir rausfinden, wer da schießt, kriegt einer aufs Maul. Jetzt wird's halt schwierig. Auch für die Leute, die bei uns dabei haben und nix Blaues haben. Wer hat geschossen und warum? Am besten net stehen bleiben. Net stillhalten. Die wechselt leicht Posi. Okay, jetzt wird's interessant. Jetzt wird's interessant. Ich schau wieder viere an den Stor kommen. Offensichtlich sind im Wald Leute, die eine aufs Maul brauchen. Ich weiß nicht, was passiert ist, aber keine Ahnung. Die müssen wir rechnen. Wahrscheinlich schießt man einfach bloß auf unsere eigenen Leute. Aber wer weiß. Okay. Das ist auch immer ganz schlau übrigens, sich kurz nach dem Gefecht zu acht um Leichen zum stellen und nicht zu bewegen. Wichtig. Das ist gut. Wen haben wir da? Nehmt, warum, warum? Warum? Der hat sich nicht im Discord gemeldet, deshalb haben wir ihn erlöst. Okay, ja, ich hab's grad, ja, okay. Ja, okay. Schade drum. Lootet irgendjemand seine blaue Jacken. Du mit der dunkelblauen, du mit der dunkelblauen Jacken, nimmt jemand sein Ringding mit. Und sein, kann ich sein Spotter einklauen? Ich? Ja, genau. Es ist, glaub ich, eh der Blue Fire. Ja, passt. Vorausgesetzt, sie ist noch einigermaßen stabil. Jawohl, erkennt man die besser. Ich brauch eine blaue Jacke. Ich brauch eine blaue Jacke. Ja, dann nimmst du. Ich bin der Ringelstädter übrigens. Das werde ich mir nicht merken können, ihr schaut alle gleich aus bei mir. Nehmt einfach das Zeug mit, passt, nicht zu lang da aufhalten. Und für denjenigen, der da grad erschossen worden ist, ich hoff, du schaust zu. I'm sorry. Ein bissel I'm sorry. Wahrscheinlich ist er schon die ganze Zeit mit, aber es hilft nicht. Es hilft nicht. Das hat Gründe, warum wir das so tun. Das werde ich euch aber nicht sagen, warum. Bitte glaubt mir, dass wir das nicht zur Gaudi tun, sondern es hat Gründe, warum wir das tun. So, schauen wir stabil aus, dann geht's weiter. Da unten müssen wir wieder an der Stadt vorbei. Ich würd wieder sagen, wir laufen mal rechts außen rundum. Packt euren Schund und los geht's. Vielleicht in die Städte auch schauen, ob Zombies gespawnt sind. Wenn ja, dann ist da jemand drin. Einmal bitte ein Rest in Peace an unseren Dude, der grad hingerichtet worden ist von ein paar. Es tut mir so leid. Komm zurück. Dein Loot-Zeug liegt größtenteils noch da. Du weißt, wo wir sind und warum. Komm ins Discord und sag Hallo. Wenn du kein Mikrofon hast, dann tut's mir wirklich leid. Ich mag da keinen anpissen oder sonst irgendwas, aber dann hast du Pech gehabt. Dann gehst du jetzt auf Amazon und kaufst da eins für 5,50 Euro. Dankeschön. Der Lili schreibt, wahrscheinlich war das gerade ein dummes Gerücht, dass da Stream-Sniper sind, die hätten schon lang geschossen. Du, wer weiß. Who knows? Who knows? Leck, was ist passiert? Ich war gerade am Häusl. Mister Demolution, wir haben gerade einen hinrichten müssen. Gerade in der Postapokalypse ist Vertrauen ganz wichtig. Mister Highlander, da hast du absolut vollkommen recht. Und es gibt ein anderes Spiel, nicht DayZ hat mich gelehrt, dass man Leuten nicht vertraut, sondern ein anderes. Und keine Gnade, keine Ausnahmen. Na, eigentlich sind da ja schon Leute unterwegs mit einem grünen Ding, aber jetzt darf's keine mehr geben. Alles, was kein blaues Oberteil anhat, kriegt aufs Maul. Außer ich, ich hab einen blauen Hut auf. Das muss gelangen. So, jetzt schauen wir mal da rein, da liegt ja ein Industrial Loot. Ja, hätte sein können. Na gut. Vollsprint, weiter geht's. Im nächsten Waldabschnitt, der da hinten anfängt, schauen wir mal kurz auf der Karten, wo wir sind. Weiß jemand die Stadt da, wo wir sind? Irgendjemand lacht da schon wieder wie ein Narrischer. Ja, wenn's ist, laufen ein, zwei Leute schnell da durch die Häuser durch, wenn wir auf dem Weg sind. und kemmen dann aber so schnell wie möglich noch. Vielleicht finden ma auf die Schnelle noch was, vor allem Werkzeug. Säge, Hammer, Nägel, den ganzen Schrottdreck. Schauen ma mal. Was is das da? Gartenkalk braucht koi Sau. Weiter geht's. Oh, hab ich da en Gickerl gehört? Oh, is übrigens Norden. Ja, ich hab en Gickerl gehört. Will ma aber net sehen. Ja, ich sprint net, ich lauf jetzt einfach im ganz normalen Schritttempo weiter. Oh mein Gott, bin ich jetzt da gekommen. Was war das? Ich hab doch grad gesagt, mir schießt ma net mit laute Waffen. Was war das? Alter, Todeslag, er laggt in der Weltgeschichte umeinander. Oh, Kurwa! Mir hat's ja total gerissen jetzt so. Wen haben ma da unten? Irgendjemand hat mich da grad angeschaut. Was is da los? Haben ma mir schon wieder einen hingerichtet? Seh ich das richtig? Ich komm mal kurz zur Lagebesprechung da in der Stadt, bevor jetzt da 100.000 Zombies spawnen und mir nimmer wegkommen. Haben ma nochmal einen hinrichten müssen, oder wie versteh ich das? Kommt da hinten. Da kommen noch zwei Blaue, das passt, die gehören zu uns, glaub ich. Gehören die zu uns, wissen ma das? Ja, die gehören schon zu uns, da is der Gillimann. Die sind friedlich. Ja, passt, passt, passt. Alles gut, alles gut. Alles gut. Das war ich, da war ein Händel. Da war ein Händel. Schießt's net laut! Net schießen, net schießen. Net schießen, net schießen. Bitte einmal die Durchsage, net schießen mit dem Megafon. Korrektur, friedlich und im Discord. Friedlich und im Discord, das wollt ich hören. Herzlichsten Dank für die Auskunft. Hey, hört ihr mich eigentlich ingame? Hört ihr mich ingame mit dem Mikrofon? Meister Birger, hast du einen Platz im Inventar fürs Megafon? Ich hab einen Platz im Inventar fürs Megafon, jawohl. Ich bin 1 Meter hinter dir. Ich versteck mich quasi hinter dir. Nicht weglaufen. Hab dich schon. Absolut geil. Merci dir, das kriegt gleich mal da einen Platz auf Nummer 7. Passt. Ja, net lang umeinander stehen, das ist das Gefährlichste, was ma tun können, wenn wirklich Stream-Sniper da sind. Wir müssen Richtung Norden, das ist grob in diese Richtung. Und vorne an der Waldkette bleiben wir nochmal stehen und schauen ma, wo ma sind. Net laut schießen, aber Megafon. Ja, das Megafon hörst net 500 Meter weit. Das hörst vielleicht, weiß ich nicht, wie weit hört man das? Warte mal. Abschalten. Eben. Eben. Achtung, Achtung, du. Wieso hörst du net selber? Achtung! Achtung, Durchsage! Am Waldrand halten wir an! Es ist so gut, Alter. Das Megafon hörst schon gewaltig weit, aber nicht so weit wie ein Pumpgun-Schuss, oder? Bitte nicht. Blöd ward's halt jetzt, wenn die anderen bis nachher einnehmen und sich da eine Basis draus bauen. Du, dann sollen sie's bauen, dann haben wir jemanden, den wir angreifen können. Ganz fucking einfach. Ja, wir schicken uns, ja, da gehen wir rein, sauber in die Sing. Schön in die Sing, vorn zwischen die Steine. Wunderschön. Irgendjemand geht da hinten Haus looten, währenddessen versteck ich mich zwischen die Steine und schau, wo wir sind. So, hingnocken. What? Protect me. Map! So, wir sind jetzt halt weitergelaufen. Da, an Novi Sobor vorbei. Dann weiter Norden, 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 Norden. Dann ist die Frage, was da jetzt. Jetzt wird es dann schwierig zum sehen, wo wir sind, gell? Schwierig. Schwierig, schwierig, schwierig. Wir haben da dazwischen durch oder rechts außen rundum. Dann ist aber halt noch eine Stadt gekommen, ist das die da? Wo genau sind wir? Weiß man das? Wissen wir, wo wir sind? Sind wir in Grischino? Grischino? Da grad vorbei sind, das glaub ich nicht. Glaub ich nicht. Frag Leute mit dem Megafon. Da ist ein ehemaliger Benziner-Schuppen drin. Was, ein ehemaligen, was ist ehemalig im Schuppen drin? Ich bin mir aber nicht so 100, was? Grischino heißt, ja. Was, da ist ein Base in der Schuppen, im Schuppen drin? Ja, dann verstehe ich nicht, was man mit der Dirn schauen, holen sollte die Base. Ehemalige Base ist leer. Ehemalige Base ist leer, alles klar. Ja, dann ist die Frage, wo wir mir genau sind. Na, stell ich mich da noch mehr rein. Ah ja, da war mal eine Base. Ja, verstehe. So. Wo sind wir mir? Grischino. Könnten des die zwo Heiser do sei? Stupfer und ja, genau do san mer. Genau do. Müsst ein Flüsschen sei und jetzt müssen mer Nordost. Nordost, dann hammer do. Is nimmer weit, Kinder. Wie spät is? 5 vor 9. War mer schnell wie letztes Mal. So, weiter geht's. Ab nach. Ich iss noch schnell mein Ding. Achtung, muss noch schnell was essen, noch schnell was essen. Verbunkert eich. Die Map is wie a Flashbang. Schon a bissel, gell? Flashbang! War ja gar nicht so weit, wie ich dachte. Ja, mir haben aber sauber Speed gemacht, ja? Da is halt net so viel umeinander gedredelt worden wie letztes Mal. So, Knarre außer, net Knarre außer. Hey, Birger, ich hätt a Flashbang. Du hättst a Flashbang. Sollen mer mal schauen, wie a Flashbang so is? Oder das dun mer später. Ich hätt a Flashbang. Das dun mer später. Die Flashbang brauchen mer danach noch. Weiter geht's. Weiter geht's Richtung Nordosten. Mir müssen do am Berg auf. Da müsst eigentlich irgendwo das Castle sein. Ja. Vorausgesetzt, ich bin richtig, wo mer waren. Knarre außer, weiter geht's. Mach erst einmal einen halbscheirigen normalen Lauf und dann können mer Gas geben. Aber ja, das schaut schon nach dem Hugel aus, wo mer hinwollen. Takeshis Castle. Oben steht jetzt wahrscheinlich dann gleich a 10er-Squad und ballert uns weg. Müssen mer Durchsage machen, ja, hast schon net ganz unrecht. Eigentlich müssen mer Durchsage machen, schalt einmal ein. Achtung, meine Damen und Herren, wir sind mal gleich da. Gut. Gefällt mir gut! Ausschalten, wegstecken, Knarre außer. Oben steht gar nix außer mir. Bis der Herr Kulzer hat schon vorgespäht. So lob ich mir das. Blaubeerle-Squad? Wir haben ja der stabile, super organisierte Vollblau-Squad, Alter. Und wenn mer jetzt da oben san, fangen mer an, a kleine Base zu bauen. Ja? Vorausgesetzt, wir haben Materialien dabei. Ich tät euch auch übrigens gern bitten, dass vielleicht die Leute, die net mitspielen, wir haben ja sowas, der LeBron, beziehungsweise der Chameleon, hat sowas ja noch net gebaut, dass mir das Zeug hergelegt wird, dass ich mal so a Mauer bauen kann. Das wär mal cool. Vielleicht a Hacke zum Baum abhauen, was man halt so braucht. Gibt's Alkohol im Spiel? Ja, es gibt so zum Desinfizieren. Kannst aber auch saufen. Durandri! Welcome to the squad. Danke für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Dura! Und er läuft und er läuft und er läuft. Balthasar, die hab ich übersehen. Danke für den Zwickel. Ist der Erika-Squad wieder unterwegs? Rest in Peace. Der ist immer unterwegs. Der ist ja immer unterwegs. Niemand hat die Absicht, eine Mauer zu errichten übrigens. Im Devil's Castle. Auf dem Server. Niemals. San mer gleich da eigentlich. Also eigentlich müsst mer doch schon Burgmauern blitzen sehen, oder net? Wird halt auch net ganz einfach, da wieder herzufinden, aber es gibt a Straß, die herführt. Den Alk muss mer saufen, dann ist die Hand ruhiger beim Schießen. Ja, das glaub ich auch. Vor allem, wenn du vorher schon 15 Flaschel gesoffen hast. So, da ist Burg! Wir haben die Burg entdeckt! Ich bin a bissel schräg hingelaufen, a bissel falsch schräg hingelaufen, aber ihr kennt den Chamäleon. Der ist einfach fucking lost, Alter. So, da bin ich jetzt gespannt. Wo ist denn der Kulzer-Sepp? Wo steht er denn? Seh ihn net. Kann ich net sehen. Bin ich jetzt gespannt, ob mer da drin jetzt gleich wegrasiert werden, ob da 10 Leute drin sind oder net. So, Vollblau-Squad. Ich bitte darum, das Gelände zu sichern. Was mer mir als erstes machen, ich geh jetzt da mal rundrum und schau mir die Burg an. Wie viele Eingänge das gibt, die mer mir verbarrikadieren müssen, wo mer unser... Ich hätt gern so a Art Schleusentor, wo drei Tore irgendwie dran sind, und innen die einzelnen Räume nochmal a Tor dran ist, damit's so richtig anreidig lästig ist, in die Burg einzukommen. Kriegen mer schon. Und die meisten Ausgänge beziehungsweise Lücken, wo mer durchkommt, die bauen mer mit fünf Wänd zu. Oder mit 10. Ist mir scheißegal, so viel auf alle Fälle, dass der zu blöd ist, dass da jemand reinkommt. Und wenn er reinkommt, dann hat er sich's verdient. Dann bauen mer 10 nei. Ist mir scheißegal. So, sind mer da. Wo ist der Kulzer? Kulzer! Also, da haben mer auf alle Fälle schon mal a große Gap. Das ist eine riesengroße Gap, wo mer auf alle Fälle zubauen. Das bauen mer auf alle Fälle gradaus straight einfach zu. Da haben mer auf alle Fälle einen riesen drum Turm, da kann mer schön snipen, das ist auch geschmeidig. Da haben mer a riesen drum Gap, bauen mer ebenfalls einfach eiskalt zu. So, dann haben mer da schon wieder so weit, da kann mer wahrscheinlich drüber glitchen, oder? Ja, natürlich kann mer das. Die Frage ist, kann mer das von außen? Weiß ich net. Mit Granaten kannst die Wänd aufsprengen, weiß ich schon. Aber auch net mit einer. Da kummt ma aa eini. Das müssen ma alles zumachen. Da is alles zu, da is alles zu, dann hamma en saubern Burgrand. Ah! Ah, Zombie! Da schlagt mir jemand en Zombie! Hilfe, Hilfe! Hilfe, Hilfe! Oder is das en Militärzombie? Au! Da schlagt mir jemand en Zombie! Ah! Ich nimm meinen Baseballschläger, ich hab den net unten. Ja, mein Gott, Alter. Alter, der schlagt mich gleich auf zwei Schläge. Was is mit dem? Hat's ihn schon? Ah! Jetzt hast du mich einfach erstochen. Das is genau das, was ich vorher gemeint hab. Ja, wird schon. Servus. Ah, das war die Stimme des Kulzers, glaub ich. Ja, exakt. Exactamente, exactamente. Ja, wunderschön. Ja, Kinder, dann tät ich sagen, unser neues Zuhause steht und das machen ma jetzt so schnell zu, wie ma noch grad irgendwie kennen. Ich tät einmal sagen, das Gebiet lassen ma so klar, wie's irgendwie geht, ich weiß es aa net. Ich möcht jetzt gern einmal so e Mauer bauen. Hamma mir die Material und dann enthüllen ma den Major-Plan für heut. Dann kommt der Major-Plan, ob der Vollblau-Squad dazu imstande is, das zum tun, was ich hab. Hamma mir, wo is denn irgendwas? Hamma mir, was braucht ma? Hat irgendjemand Nägel? Eine Säge und den ganzen Scheiß. Wenn net, dann is das wurscht, dann regelt ma das offstream mit da Mauern bauen und Lager bauen und was weiß ich was alles. Wo is denn der Blue Fire? Der hat normalerweise den Plan hier. Wo is denn der? Der hat jetzt vor mir, der hat doch e blaue, Ja, ich, hallo, servus. Ja, ich hatte die, ups, sorry. Erstmal sauber ins Gesicht eingerotzt. Ja, die Nägel hab ich jetzt nicht dabei. Ich hatte das Beil gerade eben, das hab ich dir gegeben. Was? Das Beil hab ich net. Sag ich dir, wie's is, das hab ich net mitgekriegt, dass du mir das geben möchtest. Irgendjemand hat en Apfel geworfen, ich hab's genau gesehen. Irgendjemand lacht da. Hat irgendwer Medizin und was zum Essen über? Ja, ihr kennt euch jetzt da einmal abschmatzen. Ich sag's euch, wie es is, dass schon 9 is, müssen mir, glaub ich, unseren Plan anders vervollständigen. Wer is denn da hinten noch? Also, jetzt einmal für alle. Neue Base, Devil's Castle. Wenn mir da heut noch net bauen, is net tragisch, kennen ma offstream machen. Aber der Major-Plan schaut folgendermaßen aus. Weißt du, was ich jetzt tu? Jetzt brauch ich erst einmal en Screenshot von die Leit. Jetzt pass auf, jetzt gehen ma mal, diesmal brauch ich aber halt wirklich en Screenshot. Jetzt einmal da so auf. Stellt euch einmal da unten auf. Stellt euch einmal da unten auf. Und gibt's da irgendwo e schöne Plattform wie? Wollen wir ein paar Special-Effekte haben? Da hätt ich dich jetzt gleich danach gefragt. Ja, ich bin auf alle Fälle für Special Effects. Schmeiß einmal ein paar Special Effects rundrum. Alle F11. Die Kranken sollen einmal Abstand halten. Habt ihr jetzt da grad auf mich geschossen oder war das ein Versuch? Da hab ich jetzt. Okay, ich weiß net. Waren vielleicht ein bissel, ich glaub, das waren ein bissel zu viele Special Effects. Ich seh nämlich einfach keinen mehr von euch. Da geht noch mehr. Okay, wir sind jetzt Italien. Italien mit ein bissel Pink. Ich hab nur ein paar. Das kann aa zwei Leit anlocken. Derzt euch net runner. Du, derzt euch net runner. Ich mach mal ein paar Screenshots, damit nix passiert. Spart euch einmal die Munition! Wir brauchen, hallo, wir brauchen möglicherweise noch Munition! Feuer einstellen! Spart euch halt Munition, ihr wisst doch noch gar net, was wir noch vorhaben, ihr verdammten Irren! Möcht's die Leit erschlagen oder was is denn? Nimm halt das Megafon! Stealth. Nimm halt das Megafon. Will die Granate haben. Okay, nehmen wir's, Achtung, Megafon. Einschalten. So, ich bedanke mich ganz herzlich für die Special Effects. Leider kann ich keine Screenshots mehr machen, weil ich einfach nichts mehr sehe, außer grün, pink, rot, weiß. Und bitte schön, spart euch eure Munition. Schrei halt nicht so. Spart eich eier Munition! Ihr wisst doch gar net, was wir vorhaben, die kann man noch brauchen. Ja! Kennt ihr mich hören? Jawohl. Macht's einmal, macht's keine Rauch. Wir haben auf alle Fälle deutlich gemacht, dass wir jetzt da sind. Nochmal aufstehen, ich brauch einen sauberen Screenshot fürs nächste Thumbnail. Ab zum Vollblau-Squad. Keine Rauchgranaten mehr. Rauchgranaten aus, aus, pfui, aus, pfui. Das ist zu viel des Guten. Digga, er hat noch Rauchgranaten für dich. Okay, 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 okay. Bitte. Keine Rauchgranaten mehr. Ich bitte, sich wunderschön aufzustellen. Ich brauche einen Screenshot. Vielen Dank. Ja. Und stad halten vor allem, damit ich alle draufkrieg. Wer, da ganz rechts, du, grad der Blaue, der Blaue. Warte mal. So, du, der Blaue ganz rechts außen, von dir gesehen ganz links außen, gehen wir weiter in die Mitte. Geht's mal ein bissel weiter zusammen. Ein bissel weiter zusammen. It's okay, it's okay, it's okay. Weiter zusammengehen ist scheiße, weil wir Kranke dabei haben. Na, das haben wir schon lange übersehen. Warte mal. Oh, so. Das schaut doch stabil aus. Warte mal, dass ich net keinen da verdeck. Ah, bester Screenshot, schau hin. Jetzt hab ich endlich herausgefunden, wie man verdammte Screenshots macht. Ah, schaut gut aus fürs Thumbnail. Warte, ich geh mal auf die Seite. Geh mal auf die Seite. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt Erika. Erika! Ja, jetzt lauter besoffen. Ab in den Chat, Hashtag Erika! So, ich werd euch jetzt an meinem Plan. Erika, Erika. So. Nur die wenigsten wissen, was der heutige Plan ist. Was ein bissel behindert ist, ich hör mich da die ganze Zeit selber. Ich muss jetzt mal schnell mein Headset runter tun. Warte mal. So, besser. Also, der folgende Plan ist folgender. Ja, wer hätte das gedacht? Das da wird unser neues Lager. Da können wir uns offstream drum kümmern und am Mittwoch. Und bis dahin können wir Zeug looten und dann machen wir genau das Gleiche wie in Wischnohi. Bloß ein bissel kleiner und wir haben es einfacher, dass wir uns verteidigen. Soweit der Plan im Devil's Castle. Aber was der Plan für heut ist: Mir rosten jetzt zu 30. oder was weiß ich, wie viel dass wir sind, 25. Natürlich ins Airfield. Und natürlich werden wir auf den Tower da aufgehen, ein verdammtes Lagerfeuer anmachen und verdammt nochmal tanzen und jede verdammte Rauchgranaten in alle Himmelsrichtungen ballern, die da ist. Ich hab keine mehr. Was sagen Sie dazu? Jawohl! Jawohl, Chef! Jawohl. Erika. Erika. Aber erst brauch ich Medizin und was zum Fressen, weil sonst geht sich da gar nix. Dann gebt's ihm Medizin und was zum Fressen, sonst geht ihm da gar nix. Also ich brauch halt auch Vitamintabletten. Mit Medizin unbedingt. Ja, ich auch. Ja, ich hab genau drei Multivitamintabletten. Warte mal, ich glaub, ich hab fünf. Halt, ich hab fünf. Stellt euch da an der Treppen an, fünf kranke Leut. Ich kann fünf Multivitamintabletten. Die ersten fünf, die jetzt da auf der Treppen stehen, die kriegen eine. Ich futter euch jetzt halt. So, der Papa futtert euch jetzt halt mit Multivitamintabletten. So, bravo. Hast du eine gekriegt? Bitte weiter, bitte, bitte weitergehen. Es gibt nichts zu sehen. Merci. Person futtern. So, hier kommt das Flugzeug. Nächster bitte. Ja, brav. Also ich kann auch Tabletten gegen Rauchgranaten tauschen. Tabletten gegen, die brauchen wir dann am Tower. Da! Scheiße, jetzt hab ich da Tabletten eingestopft. Hab ich jetzt noch eine? Ich hoff, ich hab noch eine. So, das war die letzte. Zum Essen hat keiner was, oder? Das war die letzte, es tut mir leid, ich hab irgendjemandem Tabletten eingestopft, den ich glaub, ich keine eingestopft hätte sollen. Ich glaub, ich hab einem Blue Fire eine eingestopft, aber es hat sonst keiner mehr Multivitamintabletten. Brauchen wir das Megafon wieder. Hat da sonst koaner Multivitamintabletten? Ich steck's doch schon jedem ins Maul. Ja, steckt's doch schon. Das wollt koaner wissen. Ja, dann esst's was, trinkt's was, Abmarsch in 0200. Was ist das, 2 Minuten oder 2 Stunden? Ich kenn mich net aus, ich war net bei der Bundeswehr. In 2 Stunden halt. Ja, dann machen wir. Muss sein um 2 Uhr morgens. 0200 minus 1 Stunde und 58 Minuten. Muss gange. So. Jetzt dän mer noch schön brav was essen. Schauen wir mal, was ich da alles beieinander hab eigentlich. Schnitzel über? Schnitzel? Schnitzel hab ich keins, Alter. Ich sauf jetzt a Fanta. So, los geht's. Ganz dringend, wir hören über das Radio vom Auto. Was? Ganz dringend, wir hören über das Radio vom Auto. Wiener Schnitzel oder Wiener Art? Das ist eine berechtigte Frage, Herr Kulzer. Ganz egal, Hauptsach was zum Futtern. So, dann haben wir, ich hab nix mehr zum Trinken, glaub ich. Doch, mein Dingsflasch. Hab ich noch? Dann machen wir mal die Dosen auf. Ja? Den leckeren Dosenspeck. Wieso kann ich den net? Was ist denn jetzt? Wieso kann ich wieder nix mehr da? Lasst's mir mal wieder. Lasst's mir mal wieder. Jetzt kann ich ihn wieder nehmen, keine Ahnung. Na ja, gut. Machen wir die Dose auf, essen wir ein bissel was und dann geht's los. Mit allen Simon Says spielen auf dem Airfield. Wir werden uns jetzt da so gnadenlos aufführen. Wenn wir dann nicht erschossen werden, dann weiß ich auch nicht, wann dann. Jetzt essen wir mal die Hälfte Dosen. Ja, bis der Kreis unten bei der Hälfte ist, dann schauen wir wieder stabil aus. Er wuselt sich am Boden umeinander, geht's ein bissel weiter auseinander, steckt's nicht noch andere Leute mit der Krankheit, ist schon lästig genug. Dann versteck mich da einmal schnell in die Steine rein. Map! Und wir haben da, wir müssen quasi straight nach, nie ohne Seife waschen, nach Westen und leicht nach Süden. Also leicht südwestlich, ja, damit wir genau da auf den Tower kommen. So, vorher brauchen wir aber das Zeug fürs Lagerfeuer. Haben wir das? Haben wir das Zeug fürs Lagerfeuer? Ich möcht das Lagerfeuer da hinbauen. Kann mir irgendjemand sagen, was ich für ein Lagerfeuer brauch? Kann mir irgendjemand sagen, was ich für ein Lagerfeuer brauch? Holz. Im Turm ist eigentlich schon eins. Was, im Turm ist schon eins? Wo? In welchem? In dem großen? Ja, ich hab schon dort unten, geh mit. Okay, du, da geh ich mit. Hier, es hat einer angemacht. Kann man das wieder ausmachen? Digga, lass abwarten, wir warten auf den LKW. Ah, okay. Ja, okay. Kann man mit Wasser löschen, ja. Wir warten mal auf den Laster. Einen Laster platzieren wir dabei da, der braucht ja nicht mit aufs Airfield. Wobei, du kannst natürlich, wir können natürlich auch einen Kreisverkehr im Airfield aufmachen und der fährt die ganze Zeit im Kreis und hupt. Da die feiern. Und alle schießen drauf. Kann man das irgendwie ausmachen, das scheiß Lagerfeuer? Ja, mit Wasser drauf. Birger, magst du mal den LKW ins Airfield? Hinter dir stehen, er löscht das Feuer. Oh, ich hör das Auto fahren. Ich geh auf den Turm auf. Ich geh auf den Turm auf, das Auto mag ich nicht sehen. Kann man das Lagerfeuer einpacken? Brauchen wir noch. Ja. Was liegt denn da? Eine Angelrute! Wieso nimmt denn keiner die Angelrute mit? Die Angelrute of Doom! Geil! Ich hab wieder hingeworfen. Die klau ich dir jetzt. Wo ist der Laster? Ich hör ihn. Oh, schau dir das an, wie man da rundrum snipen kann. Schau dir das an. Schau dir das an, das ist die perfekte Stelle, Alter. Da wird's richtig asozial, dass irgendjemand von der Weiten da herkommt. Das wird richtig asozial, Alter. Das wird richtig asozial, das ist eine richtig gute Position. Eine richtig gute Position. Zauberhaft. So, Leute, hier ein Laster, den schauen wir uns jetzt auch noch schnell an. Ein Auto haben wir nämlich noch gar nicht gehabt. Ah, das ist der absolute High Ground. Sepp Spieler, da hast du absolut recht. Was liegt denn da im Eck hinten? Plastikflaschen-Schalldämpfer, ja, der ist im Arsch. Der ist im Arsch. Ah! Gegen das Affe, bittschön, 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 einmal passieren, dankeschön. Ja, das wird jetzt schwierig. Der Taxi ist da. Was? Mein Taxi ist da? Ja, wir gehen mal alle miteinander zu Fuß. So fangen wir gar nicht an. Passen da eigentlich mehrere Leute rein? So, jetzt kann man das Lagerfeuer mitnehmen. Die alten Leute müssen fahren. Ihr Penner! Alten Leute, verzeih euch gleich was. Hat jetzt zufällig noch irgendwer was zum Trinken? Taxi ist da, habe die Ehre. Mein Taxi, wo ist das Taxi? Taxi! Wir haben genug Holzstämme im LKW. Wart mal. Ah, jetzt hab ich, glaub ich, verstanden, wo der Platz. Fahr mich aa net zusammen. Ich kenn die Glitscherei von DayZ. Uh, schau dir den Korn an. Kann man sich da zu zweit einsitzen? Schau dir den Korn an, wunderschön. Wunderschön, Alter. Haben wir noch gar nicht gehabt, weil da ist auch voll das Zeug drin schon. Sollt ich vielleicht nicht herzeigen, aber jetzt ist schon zu spät. Kanister, Kanister, ja, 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 ja. Ja, gut. Ja, gut. Ich sag's euch, wie es ist. Versteckt's den Truck. Wir fahren nicht ins Airfield. Also ich mag ja da jetzt nicht allein hinfahren. Wir laufen alle hin, wir tanzen alle. Alle. Auf dem Tower. Am besten, es wird eh schon finster, in der Nacht, wenn's Lagerfeuer brennt. Wer ist dabei? Jawohl. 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 Auf Kommando, mein Chef. Auf Kommando, mein Chef. Das wollt ich hören. Hey, ganz ehrlich, nimm den Truck und versteck das Ding irgendwo. Ja, ich mag gar nicht sehen, wo er ist. Du, versteck ihn irgendwo in der Nahen. Scheißegal. Scheißegal. Das erste Lager bauen, das heben wir uns für Mittwoch auf. Das heben wir uns für Mittwoch auf. Scheiß der Hund drauf. Angespitzter Stock. So, wir bauen jetzt. Tarnung für Fahrzeug bauen. Tarnung für Fahrzeug? Kannst du auch mal. Nimm den Lastwagen mit, fürs Loot. Der kann uns auch nachfahren, der Laster. Der ist ja viel schneller wie mir. Jetzt sagt mir mal irgendjemand, wie man ein Lagerfeuer baut, weil ich kann ja das da nicht einfach. Ich kann das nicht mitnehmen da. Das Lagerfeuer, das da ist. Stehen Sie. Ja. Ein paar Bandagen da, die brauch ich nicht, die brauchen bloß Platz. Die Angelruten. Du brauchst einen Stecker, eine Rinde und dann hast du schon das Lagerfeuer. Ja. Und dann Machen wir nur schnell. Und dann noch mehr einen Stecker und eine Rinde, dann kannst du Feuerbohrer machen. Also brauch ich im Prinzip nur Stauern zusammenschneiden, oder? Es geht mit dem Messer. Exakt. Ja. Exactamente, dann können wir das auf dem Weg zum Airfield auch machen, dass ich das Zeug mitnehme. So, Kinder, essen und trinken. Die 2 Minuten sind rum, jetzt geht's ins Airfield. Und wenn wir sterben, dann sterben wir. Haben wir jetzt noch irgendwelche Leute, die nicht blau angezogen sind? Ja, da ist zum Beispiel einer, der tarnt sich als Zombie. Funktioniert auch gar nicht so schlecht, muss ich ihm lassen, muss ich ihm lassen. Jetzt schaut's mir fast so, als tät's ein Zombie zeugen. Bin mir nicht sicher. Gruppenkuscheln, aha. Nochmal schnell alle zusammen, damit alle schön krank werden. So, Südwesten war der Plan, oder? Nie ohne Seife waschen. Also, ohne Essen komm ich nicht weit. Ohne Essen, pass auf. Nur Vitamintabletten? Ich hab da noch so eine halbe Dosen Dosenspeck, die wirf ich da her, die kann sich jemand snappen. Da hab ich's hingeschissen. Ein ins Viech. Außerdem findet man mir auf dem Airfield sowieso was. Und schaut's in die Zombies rein, die wir da schlagen und erschießen am Airfield sowieso, die könnten auch was zum Trinken dabei haben. So, wie geht der Tanzen-Emote? Kommunikation, Grüße, Spott, Sonstige. Ellbogen, stirb, denk nach, Facepalm. Okay, Facepalm ist nix. Was haben wir da? Sonstige. Tanzen. Auf Punkt. Ja, wir tanzen ums Lagerfeuer rundrum und das Rollkommando führen wir auch aus. Also, Punkt, druckt halten, auf Sonstige nach unten fahren mit dem Mauszeiger und dann ganz oben tanzen und auslassen und dann fangen wir's Tanzen an. Ja, stabil. Leute, wenn das nicht stabil ist, Alter, dann weiß ich's auch nicht. Ja, dann weiß ich's auch nicht. Kompass außer, wir fangen mal an zum Reisen Richtung Südwesten. Ich bitte, Dankeschön, das ist diese Richtung, ab ins Airfield. Meine Damen und Herren, der Chamäleon Ihres Vertrauens geht halt nicht allein aufs Airfield, da stirbt er nämlich nie. Heit kommt er zu 30. und hofft, dass wenigstens irgendjemand stirbt. Rollkommando durchs Lagerfeuer. Da bin ich auch ein bissel dafür, muss ich sagen. So, kommen die Leute? Ja, sie sind am Start. Leute sind am Start, los geht's. Auf alle Fälle haben wir unser neues Zuhause grad bezogen. Wunderschön. Zum Bauen haben wir keine Zeit. Wir haben keine Zeit zum Bauen. Ah, bauen tun wir beim nächsten Mal. Bauen tun wir beim nächsten Mal. Schau dir den Wuselmob an. Ich bin immer noch sehr stolz auf euch, dass keiner von euch trollt. Ich bin immer noch, I'm overwhelmed. Schau dir das an. Jetzt wird's auch langsam finster. Jetzt wird's dann auch richtig schwierig, Leute zu erkennen. Und sobald der Erste schießt, geht das absolute Massensterben los. Das garantier ich eich. Halt emol e saubere AK-47 und rotz alles weg. Du, ich bin mit meiner, was hab ich da eigentlich genau? Mit meiner AUG bin ich eigentlich ganz zufrieden, muss ich sagen. Da kann man schon sauber einepulvern. Der Sprengi schreibt, bis Mittwoch ist da keine Burgruine mehr, sondern wieder eine komplette Burg. Ja, hab ich auch das Gefühl. Hab ich auch das Gefühl. Ja. Airfield ist net weit weg, ja, dann hammer gleich da. Das ist durch den Wald da schnell durch und dann kommt eh schon die offene Fläche. Mir murksen da net lang umeinander. Einfach eine. Einfach eine und dann hab ich auch nix dagegen, dass wir Zombies da schießen. Wer ist für Zombies da schießen? An Einser im Chat. Aber zwei sind besser wie eine. Wer ist dagegen? Null. Ja, jetzt kommt der wütende Vollrasur-Mob und schießt alles weg, was net zu uns gehört. Das heißt, bleiben wir einigermaßen in einer Linie. Das wird jetzt unfassbar schwierig bis unmöglich, weil da Leute einfach sind, die nix blau so haben. Und jeder, der nix blau so hat und da unten, ja, der Pressewesten, oh, kann man als blau sehen lassen, aber ist halt schwierig erkennbar. Wenn ich die da unten jetzt laufen sehe, schieß ich auf die. Wahrscheinlich. Ab ins Airfield. Sieht man das Airfield von da schon? Normalerweise, ja, da hinten fangt's langsam an. Fangt langsam an. Mir schießen mer Zombies über den Haufen, mir rasieren mer voll rein, Alter. Voll reinrasieren! Und scheißt euch d'Wadel net ab, wenn wir sterben. Die Staffel ist noch nicht beendet. Ja, sehr gut. Was, wolltest du was sagen? Ich zähle kurz durch, hab ich gesagt. Ach so. Weil das ist krass, sobald du 5 Meter weit weg stehst, hör ich keinen Ton mehr. Geht zu der Zeltstadt. Ihr könnt mit den Pfeiltasten nach hoch und runter die Reichweite vom Mikro verstellen. Tatsächlich, hab ich nicht gewusst. Also wie weit man euch hört. Hab ich nicht gewusst. Er ist halt auch grenzwertig blau, muss ich sagen, gell? Er ist halt einfach auch grenzwertig blau. Muss ich jetzt einfach sagen. Ja, wie schaut der wütende Mob aus hinter uns? Wir haben ja nimmer so viele Leute wie vorher. Warum haben wir nimmer so viele Leute wie vorher? Ja, da haben sie alle. Hinten kommen auch noch fünf, sechs hinten nach, glaub ich. Die werdet ihr nicht sehen, da ist Qualität schlecht wahrscheinlich wieder mal. Aber gut, so. Schauen wir aus, Südwesten, Südwesten, ja, müssen wir noch ein bisschen weiter links. Ein bisschen weiter links. Ich weiß doch, dass ich grenzwertig blau bin, aber ich hab halt nichts anderes gefunden. Ist schon gut, ist schon gut. Wir haben alle, sobald wir was Blaues finden, einfach austauschen. Wunderbar. Dann kommt da nichts durcheinander. Ich mein, ich brauch eigentlich auch blaue Jacken. Das ist ein Kasser so, so erkennt mich keiner kurz und dann werd ich erschossen. Grenzwertig blau. Wie jeder am Montagmorgen in der Arbeit. Das ist richtig. Und vor allem auf dem Weg zur Arbeit. Noch eine halbe, was? Noch eine halbe eine, dann geht's schon. Das stimmt. Aber dann kennen wir Freund und Feind gar nicht mehr auseinander. So, da hinten hab ich so eine Kugel am Horizont. Müssen wir nicht eigentlich fein netter am... Will nochmal schauen. Will nochmal Map schauen. Map! Muss ich nochmal Map schauen? Das ist nicht so weit weg da. Ah ja, gut, ein Stickerl ist schon. Ja, weiter westlich. Weiter westlich. Jetzt haben wir wieder da in Grischi noch herunten. Müssen wir ein bisschen weiter westlich. Ein bisschen weiter westlich. Laufen wir da um, geht schon. Ah, nicht stehen bleiben, wenn ich stehen bleibe, Richtung passt schon. Gas, Gas, Gas. Gazastreifen! Ich möchte uns da heut noch tanzen sehen. Hoppala. Map! Map, map, map. Ich bin ja gespannt, ob wir endlich einmal auf einen gegnerischen Spieler treffen. Birger, lauf mal ein bisschen langsamer, wir kommen ja gar nicht mehr hinten nach. Ja, da müsst ihr schneller laufen, was soll ich jetzt da sagen dazu? Für das absolute Schlachtfest jetzt. Mit der Einstellung laufst du Was? Wenn ich so schnell laufen kann, dann müssen doch die Backseat-Gamer, die sonst da im Chat drin sitzen, eigentlich genauso schnell laufen können. Wenn nicht eigentlich viermal so schnell. Und Gas. Ab ins Airfield, Kinder. Und Adrenalin regelt. Und wir looten da jetzt auch, ja? Also hier ausschwärmen, looten. Und jeder Zombie wird gnadenlos erschossen und wenn irgendjemand ohne Blau umeinander lauft, keine Fragen, Peng Peng, Alter. Da war ein Mähdrescher! Wo war ein Mähdrescher? Ich hab ihn nicht gesehen. Beziehungsweise ich hab ihn wahrscheinlich schon gesehen. Aber doch, da ist er. Achtung, für unsere Landi-Fans, ein kurzer Landi-Flashback. Gadoosh. Geilo! So, das war's wieder. Weiter geht's im Text. Der Zentralrat der Backseat Gamer ist enttäuscht. Ja, das glaub ich. Lauft doch net schneller wie ich. Schade. Du hast net genug Muni für 500 Zombies. Ja, ich net. Aber die. Haben Sie das Geld? Nein. Ich nicht, aber die. Der drischt aber kein Mäh mehr. Nein, der drischt nix mehr. Das wär geil, wenn's Mähdrescher geben dät, dann fährst du mit dem Mähdrescher durch Zombies durch. Dät ich feiern. Dät ich feiern. So, jetzt werden wir mal wieder ein bissel links einschlagen. Dann müssen wir langsam das Airfield. Langsam aber sicher das Airfield sehen. Ich glaub, da waren wir auch schon einmal, wenn mich nicht alles täuscht, so an die halb offenen Flächen da. Stellen wir erst einmal, wie stellt man gleich wieder X. Ja, auf X stellt man den Feuermodus von der Waffen um. Auch nimmer, haben sie in die Luft geballert. Was haben sie in die Luft geballert? Oh, I can see the airfield. The airfield is right in front of us. Wir bleiben da kurz einmal stehen und erspähen, ob dort Zombies sind. Dann wissen wir zumindest, dass wir nicht allein sind. Stehen, einhocken, luren. Für 20 Sekunden. Ich seh nix. Ich weiß auch nicht hundertprozentig, ob da Zombies außerhalb spawnen. Ich geh aber jetzt einfach mal davon aus, dass wir da allein sind. Ich sag das, wie es ist. Mister Black Canary, kann mir jemand den Link vom DC vom Birger schicken? Da schaust in die Beschreibung rein, da steht der Discord-Link drin. Ich glaub sogar zweimal. Ich glaub, ich hab mir meine eigene Chatnachricht angepinnt, ganz oben. Da ist der Discord-Link ebenfalls drin. Weil für alle Beteiligten so. Da ist übrigens ja jeder herzlich willkommen. Nicht bloß Leute, die DayZ zocken wollen. Mittlerweile sind wir echt viel Leute. Oh, da wird sogar noch zugehaut schon, hey. Zombies mit dem Baseballschläger erschlagen. Was der ich sag, das tun wir jetzt halt auch noch, solange wir noch nicht da sind. Hat's ihn schon! Hat's ihn schon, der Butzel! Ah, Ruhe is. So, Leute, Waffen raus. Waffen raus, jetzt gibt's Massaker. Den da schlagen wir noch. Ja. Kloppspaten, du! Chef, ich glaub, du brauchst eher Axt als den Besi, oder? Oh, nein, das passt schon. Das passt schon. Nimm, nimm, dann tauscht mer. Du kriegst mein Besi, ich nehm's Hacke. Ist das ein Deal? Dann nehm ich das Hacke, du kriegst einen Baseballschläger, ich krieg's Hacke. Sag ich nicht nein. Ein, passt. Stabil. Ja, nicht stehen bleiben, weil weiß der Teufel, wer uns schon seit einer Stunde zuschaut. Abflug. Kann man den Tankanhänger mit dem LKW abholen für Frischwasser vielleicht? Eher nicht. So. Ich bin jetzt schwer dafür, dass dann da oben die Schießerei anfängt. Sobald wir im Airfield sind, ich glaub, ich seh keine Zombies von da. Auch nicht lurken und wenn, dann haben sie unsere eigenen gespawnten. Wir kämpfen unseren Weg Richtung Tower. Und wir treffen uns am Tower oben. Und wir werden tanzen und singen. Aber ich muss ja noch Steckern mitnehmen fürs Lagerfeuer. Hab ich ganz vergessen. Wie tun wir das jetzt wieder? Da hab ich wieder keinen Platz nicht, doch. Keiner schaut zu, sonst bleibt es schon weg. Ja, es kann. Da ist schon geschossen worden. Busch zerschneiden. Tu mir die Stauern her. Her mit die Stauern, ich brauch Zeug fürs Lagerfeuer. Ja. Einmal der Stecker, den wir natürlich nicht reinkriegen. Oh, da oben ist schon Massaker. Da oben ist schon Massaker. Das müssen wir oben machen. Das müssen wir oben machen. Keine Zeit für den Scheiß. Schießt sie mit Schalldämpfer? Das ist natürlich schon stabil, wenn wir Schalldämpfer haben. Warum nicht? Und lootet die Militärzombies. Die haben gern Westen dabei. Oh, jetzt geht Schlägerei los. Schlägerei, Kinder. Nicht umeinander stehen. Ein in Gebäude. Lootet den Shit. Loot and scoop. Scoop, scoop, scoop. Da ist eh schon die ganze Bude voll. Ja, Tarnnetz mitnehmen, können wir alles brauchen. Weiter geht's, weiter geht's, weiter geht's. Einigermaßen, einigermaßen zusammenbleiben, dass wir uns nicht gegenseitig umbringen jetzt dann. Wenn hinten jemand nachkommt und dann sehen wir uns, dann erschießen wir uns alle gegenseitig. Das ist nix. Ah, da kommt der wütende vollblaue Mob. Vollblau Mob! Aus Squad wird jetzt Mob. Hab ich schon gesehen. Digga, aber auch keine Zombies nicht umeinander laufen. Da ist niemand. Das gibt's eh nicht. Was haben wir denn da? Ad-Hoc-Zielvisier. Nimm ich mit, Alter. Nimm mi mit! Du, das nimm mi mit! Sauber durchforsten. Vor allem aa die Industriegebäude, da is mit Sicherheit aa Industrieloot drin. Sägen und weiß der Geier was für en Scheiß, könne mer alles brauchen. Alles durch die Bank. Alles durch die Bank. Du hast dei Messer liegen lassen. Hab ich das? Aber mei Messer wird mir im Inventar noch angezeigt. Da auslassen müssen. Schleich di! Schleich di selber! Mol zu, Alter! Okay, bye! So en Scheiß. So, is das schon der Tower? Das is doch net der Tower, oder? Is das der Tower? Doch, das is der Tower. Schießt die Zombies übern Haufen! Achtung! Wo is denn jetzt? Jetzt hab ich da en Stecker, jetzt kann ich nix mehr machen. Mach ich selber. Ich darf schießen, ich weiß net. Ich seh uns im Tower. Leit, ich seh uns im Tower. Hab ich jetzt mei Messer tatsächlich weggeworfen, oder was? Nein, ich hab halt den Stecker da hinten oben, deswegen kann ich's Messer nimmer nehmen. Hab mei Messer net weggeworfen. Ja, seid ihr lauter aus Zipfeln, seid ihr. Nix hab ich weggeworfen. Nächster Bauplan. Schärfen, aufteilen. Können wir mal aufteilen? Peng, peng, peng! Ich möcht mehr, ich hör z'wing Schießerei, Kinder. Ich hör z'wing Schießerei. Sag ich euch, was is. Sag ich euch, was is. Net auf mich schießen. Was is da los? Zombies herlocken brauchst du aa net. So, ja, das is okay. Ich versuch da Stecker herzuschneiden. Alter, was haben wir da für ein ultra geiles Visier? Vollkommen besoffen. Waffe, Stecker und Rinde brauchen wir noch. Jetzt müssen wir halt schießen. Nein, das müssen wir. Dass wir da natürlich sämtliche Zombies im Umkreis von 800 Kilometer pullen, is halt aa klar. Ah, easy peasy. Das ATOG is das Geilste, das hab ich grad festgestellt, da is ein Red Dot oben drauf, gell? Leit, belagert! Belagern Sie den Tower. Ich such noch Rinde, dann können wir ein Lagerfeuer bauen. Wichtig. Das war ein Schuss, der war weiter weg. Ich hoff, das war jemand von uns. So, Rinde abschneiden. PvE-Raid. Oamol Rinde? Na, oamol Rinde. Na, dann holen wir uns noch ein bissel mehr. Da is wahrscheinlich auch das Messer kaputt, aber es is mir jetzt scheißegal. Der Birker. Han Leit schon oben. Ja, han Leit schon am Tower oben. Dann schau mal, is das der Tower? Ich bin mir net sicher. So, haben wir achtmal Rinde. Die nehmen wir mit und dann bauen wir da oben mal das Lagerfeuer. So, no risk, no fun, wir sterben Leiterstein. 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 Oder du baust da dei Base im Tower, hast ja High Ground. Ja, wir können natürlich. Beim Pepsi-Automat liegt das auch Netz, falls wer braucht. Ich weiß nicht, wo der Cola-Automat is. Ich glaub jetzt da laufen. Auf geht's, Birger, schneller. Ich bin schon unterwegs, ich bin schon unterwegs, die sind ja nicht oben. Ich muss ein bissel kraxeln. Ich muss ein bissel kraxeln. Ein wenig lang kraxeln. Das darf nicht wahr sein. Ja, mit Shift geht's schneller. Mit Shift, ich tu schon mit Shift, aber geht nicht schneller. Da. Das is nicht das Dach vom Tower, Kinder. Das is nicht das Dach, das is das Dach vom Tower. Oh ja, so. Jetzt tust mir mal die Steckern hier tauschen. Und wie kann ich da jetzt ein Lagerfeuer bauen? Ich brauch kurz Hilfe. Wie kann ich jetzt da ein Lagerfeuer bauen? Mit der Birke kombinieren, oder? Kombinieren, helle Rinde, Lagerfeuer herstellen. Bin schon dabei, bin schon dabei. Ne? Nur die Ruhe. Nur die. Schad, dass es nicht finster ist. Ein bissel traurig. So, wie kann man das jetzt anzünden? Lagerfeuer anbringen. Genau. Wie machen wir so, da brauchen wir dann nächster Bauplan, Feuerbohrer. Und jetzt noch mehr ein Stecker und noch mehr Rinde, dann kannst du einen Feuerbohrer herstellen. Bin schon dabei, bin schon dabei, bin schon dabei. Merci dir. So. Ich hätt ein Feuerzeug, wenn's war. Jetzt is schon wieder. Ja, aber da liegt am anderen Lagerfeuer. Aber wir haben ja lauter Neandertaler. Ich zünd's, das muss der Chamäleon selber anzünden. Moment. Alle auf den Tower kommen! Jetzt wird getanzt und gerollt! Wieso is das net gange? Wieso is jetzt das net gange? Doch, geht. Wir kommen. Wo san denn alle? Wo san, und sämtliche Rauchgranaten brauche mer aa. Da unten aa noch zwei Leit und looten schon wieder. Wer net tanzt, schlägt sei Schwester. Du halt Oling. Einschalten? Wieso kann ich's denn nimmer einschalten? Rauchgranaten oder was? Alle, Rauchgranaten her. Abdancen. Ich kann leider das Megafon nimmer benutzen. Ich glaub, da is Batterie leer. Was is denn mit denen zwei da unten? Na dann, meine Freunde. Friends of the Sun! Der Berg ist erklimmt! Einfach noch, ich pause jetzt. Sonstige tanzen. Oder ich tu noch schnell e Musi rein. Oh, jetzt bin ich stehen geblieben. Was brauchen wir? Dance. Dance Hits 2000. Achtung. Jetzt kriegen wir zwar en Strike, aber das war's wert. Meine sehr verehrten Damen und Herren, damit war das Major-Ziel für heit erfüllt. Ab jetzt können wir uns den seriösen Geschäften widmen. Schmeißt mal nur jeder irgendwo e Rauchgranaten um. Es ist offensichtlich niemand da, keiner möchte uns umbringen, es ist langweilig. Dann warten wir, bis wieder Offstream ist und dann kommen wieder die Russen-Cheater und rasieren uns aus dem Leben. Blät! How to frühzeitige Sommerpause. Ja, das stimmt. Ja, das, san wir uns ehrlich, hab ich mir spektakulärer vorgestellt. Bin in der Warteschlange Nummer 3. Oh. Wir sind doch über die alte Map gelaufen. Herr Schufleck, der grad dazugekommen, was geht denn hier ab? Party Cruise, Curse lit. Sauber, sauber lit, Alter. Ja, wir haben ja grad en Tower im Airfield bestiegen. Wart, ich tu aa noch mal e Runde dancen, damit nix passiert. Und jetzt haben wir da und hoffen wir, dass uns irgendjemand angreift, aber es ist einfach niemand da. Da warten, bis ihr euch gegenseitig umgebracht habt. Ja, ich glaub auch. Ist überhaupt noch Platz für andere auf dem Server? Ich glaub net. Ja, der Schmiedi, glaub ich, ist Platz Nummer 3. Die Frage. Ja, schauen wir mal. Was? Was, was, was? Entschuldigung. Da hinten raucht. Wo? Heli-Absturz oder so. Direkt. Ja, Heli-Absturz. Ja, ihr wisst, was das heißt. Ab zum Heli-Absturz, Waffen mitnehmen. Los geht's. Ich bin der Erste an der Leiter. Was passiert denn eigentlich, wenn ich jetzt für immer an der Leiter da stehen bleib? Dann schießt mir wahrscheinlich irgendjemand ins Gesicht, ich geh lieber. Ja, ich wollt grad sagen, dann schießt mir wahrscheinlich irgendjemand ins Gesicht. Ich lass das lieber. Ja. Das ist Tankstell. Das, ja, um ehrlich zu sein, ich hab's mir vorher auch gedacht. Ist das nicht Tankstell da hinten, die da so raucht? Ja, ist die Tankstelle. Wollt mal wieder irgendjemand trollen. Ja, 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 ich hör euch schon trapsen. Tankstelle ist explodiert. Net hiegeh. Die net hiegeh. Da wird halt irgendein Zipfel von uns wieder draufgeschossen haben. Gratis Benzin. Da ist kein Heli-Absturz. Ja, das war ja komisch mitten in der Base da drin. Oh, hab ich da grad en Schuss gehört da hinten? Ja, was ist der Plan? Ja, Kinder, wenn wir sonst keinen Plan haben, dann ausschwärmen, Airfield looten. Los geht's. Wen nehmen wir jetzt wieder mit? Du kommst gleich mal mit, wer immer du bist. Du kommst mit mir mit, der Rest schwärmt aus. Ja, ich bin schon da. Die ersten drei, die da kommen, die gehen mit mir mit. Der Rest gruppiert sich auf und wir gehen, wo gehen wir hin? Wir gehen da auf die andere Seite nochmal. Oh, wer lauft denn da unten? Passt, alles da. Da gehn mer, meinetwegen gehn mer zu zweit. Wo is denn der ganze Rest jetzt auf einmal hingekommen? Wo? Wart mal, wo is denn? Ich hab kein Megafon mehr. Schmiedi, kommst du mit? Looten. Wo is der Schmiedi? Schmiedi! Ganz Luis, servus, Alter. Ich war jetzt 10 Tag verseucht, jetzt hab ich zuerst mal massiv zum Wirt müssen. Aber jetzt bin ich wieder wie ein Einser. Ja, ganz Luis. Was denn? WB. Was, wer, wo? War das der Schmiedi? Oh, jetzt glaub ich, wir haben einen Haxenbroer. Bin mir nicht sicher. Ja, da fehlt sich nix. Haben wir noch halbe. Dann warst du schon bewusstlos oder kannst nicht mehr rennen. Geh, geh, geh. Bin der Chamäleon. Ich spring vom Tower runter und es passiert nix. Soll ich's probieren? So, wer soll jetzt bei dir mit? Is wurscht. Kommen einfach, weiß ich nicht. Da is doch ein stabiler Squad. Teilen wir uns ein wenig einen Lauf. Looten wir das Airfield und dann verpissen wir uns, weiß ich nicht, wie spät ist es jetzt? 20 vor 10. Jetzt looten wir 10 Minuten gepflegt durchs Airfield durch, aber teilen wir uns ein bisschen auf. Und dann verpissen wir uns wieder in Richtung Burg und da werd ich dann letztendlich, letzten Endes werd ich mich dann ausloggen. Und unser Base-Aufbau findet dann am Mittwoch statt. Wer jetzt da mitgeht und wer nicht, ich geh jetzt da mal ein Stückerl auf die Seiten. Ja, da fünf Leute dabei, passt. Wir fünf laufen jetzt halt einfach in die Richtung, folgen Sie mir unauffällig. Der Rest teilt sich bitte schön auf. Ich möchte das Airfield leer gelootet haben. Und Gas. Folgen Sie mir unauffällig. Was haben wir da? Wie Sie sehen können, hab ich erst ein Stückerl Gras gefunden. Ich gratuliere mir dabei selber und dann laufe ich wieder weiter. Tschüss dann. Respekt. Ja, wechseln wir auf alle Fälle einmal die Seiten vom Airfield und dann, ja, dann raumen wir da die Baracken aus. GG, wunderschönes Gras, DayZ, durchgespielt, los, abgeflogen. Was, wer hat Makaken? Schabracken. Schabracken. Schabracken, Kacken, Makaken. Okay. Best Gras EU West. In Baracken. So, was haben wir da vorne? Da haben auch keine Zombies nicht und nix. Da ist keine alte Sau. Unglaublich. Unglaublich. So, direkt vor uns zu den Hallen und dann looten wir. Einer ist draufgegangen. Einer ist hier, einer ist drauf. Wo? Wo denn? Wo denn? Wo ist der draufgegangen? Bei den anderen oder bei uns da? Bei uns. Bei uns ist er draufgegangen. Wie, wo ist der gestorben? Da hinten auf dem Grasfleck oder was? Irgendjemand ist gestorben. Ich weiß nicht wer. Wo liegt der? Sind wir ein bisschen Open Field da? Ja, wir haben ja die ganze Zeit Open Field. Wir waren mal gerade auf dem Tower und haben getanzt, falls es irgendjemandem entgangen ist. Wo ist, ich seh den nicht gestorben. Wo ist der gestorben? Das war bestimmt Teambeschuss. Ja, geh ich auch schwerstens davon aus. Weitergeh, hilft nicht, solange wir kein Ziel nicht haben, kannst vergessen. Die bissige Frage ist, woran ist er gestorben? Ja, das stimmt. Ich hab nämlich auch keinen Schuss nicht gehört. So wirklich hundertprozentig. Ja, press F for our fallen friend. Samt voll Knackbroer. So, schauen wir, was da drin los ist. Dingsjacken. Sauber ausräumen. Am besten zu sechst. Weiter geht's. Haben wir da vorn? Haben wir nix. Da haben wir nix. Umgefallen, ausgerunnen, liegen geblieben. Kein Schuss gehört, schön, dass der bei Peng Peng nirgends mehr zuckt. Ja, jetzt, ja, schon ein Schuss gehört, aber nicht bei uns da. Ich hab auch keine Kugel einschlagen gehört, ich hab keinen umfallen sehen, ich hab auch nix gesehen, quasi. So, da reißen wir durch. Schauen wir, was wir finden. Aber da herin liegt ja auch nix Gescheites. Müssten da hinten nicht so Baracken kommen? Da müssten doch Baracken kommen. Ich bin doch nicht blöd. Warte mal. Muss ich mich mal schnell hinlegen. Achtung. Map! Ja, wir haben jetzt da irgendwo, ja, da gibt's nicht viel, da müssen wir weiter in den Norden auf, da in das Zeltzeug, da gehen wir rein. Wir gehen mal Richtung, ich hoffe, ihr habt einen Stream, aber ihr werdet's mich schon hören. Ah, Map! Wir gehen mal weiter Richtung Norden in die Zeltstadt, schießt mal alles über den Haufen, was drin ist an Zombies, und räumen mal alles aus, was da ist. Da schleicht man jetzt nicht lang umeinander. Für das haben wir zu viel Leute. Rechts von uns is noch so a Militärgebäude, da kennen noch a, zwo Leit, da han noch Zombies davor, da war noch keiner. Und dann gehen wir Vollgas und dann wieder zurück ins Devil's Castle. Mister Bier! Der, ich bin auch wieder da. Da sag ich, Mister Bier, WB, never. Was für die Zocker Unwissenden Welcome Back heißt. Genau, und ins Flugzeug schauen wir hinten auch noch rein. Das wollten wir letztes Mal schon tun, haben wir uns nicht traut. Der Punk Rave, die Punk Rave Princess wahrscheinlich. Immer wieder geil zum Zuschauen. Schau dich schon seit 2018. Mrs. Princess, es ist mir eine Ehre, eine solch loyale Zuschauerin zu haben. Danke für den Zwickel. Da gibt's nix. Sam Mike, das is mir wurscht, ich möcht bloß einmal drin gestanden haben. Hauptsache, ich bin einmal drin gestanden mit dem Squad. Es gibt viele Flugzeuge. Aber das hier ist meins. Du kannst auch einmal drin sterben, wenn du willst. Geh, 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 geh. Möcht ich auch dabei sein. Oh, oh. Peng, peng, alert. Oh, es hört sich nach unsere Leit an. Hört sich schwer nach unsere Leit an. So, bitte, da schießen wir uns jetzt nicht gegenseitig, wenn wir da hinten in die Zeltstadt reinlaufen. Das wär super. Du, den Robi hab ich auch schon so gemacht. Ja, Mann. Und wenn ich da jetzt einen Loot drin find, dann hau ich irgendjemandem einen nackerten Arsch, das sag ich dir schon, wie es ist. So, Screenshot vom Squad im Flieger, eine mit euch. Hopp, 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 hopp. Der Zeltstadt? Was für Zeltstadt? Zeltstadt-Spieler. Was, Zeltstadt? Schießen? Schießen, wo? Drauf? Nein, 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 das sind Leute von uns. Der zirkt eh grad alle Zombies. Der zirkt grad alle Zombies. Das ist einer von uns, der hat eine blaue Jacke an. Ja, der. Ja, aber der hat alle Zombies pullt. Der ist sicher hie. Ja, sollen wir mal, sollen wir Zombies da sind. Weißt du, was wir jetzt tun? Jetzt gehen wir da ein bissel näher hin, stellen wir uns in einer Reihe auf und schießen wir alle Zombies über den Haufen, die auf uns zukommen. Los geht's, los geht's, los. Scheiß auf den Flieger. Gut, bin ich dabei. Wo sieht man da anständig hin? Wo sind denn jetzt die Zombies hin verschwunden? Nebeneinander, Leute, nicht hintereinander, sonst wird's schwierig. Wo sind jetzt die Granaten? Wo sind die ganzen scheiß Zombies jetzt? Die ich seh gar nicht mehr. Da kommt was. Boah, leck, was ist denn? Was? Jetzt! Rasiert die Zombies aus dem Leben, aber schießt euch nicht gegenseitig über den Haufen. Bitte nicht! Einen hab ich. Schießt die Zombies aus dem Lager raus. Oh Gott, ich glaub, ich hab grad jetzt fast den Spieler ins Spiel geschossen. Ungünstig, da jetzt grad drin zum Stehen. Ganz furchtbar ungünstig, da grad drin zum Stehen. Und seid vorsichtig, wenn ihr aufeinander schießt. Wenn irgendjemand auf einen Zombie schießt, der an mir dran ist. Bin narrisch. Ja, Sunny! Wo ist der Sunny? Wir brauchen Sunny! Sunny! Ich weiß nicht für wen, aber irgendjemand braucht einen Sunny. Ich loot dabei, ich bin ein Loot-Geier. Da ist ein blauer wasserdichter Rucksack. Der ist schon ganz förderlich für unseren Squad zumindest. Schauen wir da noch. Und der Zombie so. Hui! Taktische Unterjacke. Oh, die ist besser. Die ist schöner wie meine. Sag ich dir, wie es ist. Die ist auch besser beieinander. Sag ich dir auch, wie es ist. Und einkriegen tu ich auch alles, was ich haben will. Stabil. Stabil. Was haben wir da herum? Oh, da liegt was. Oh, da liegt was. Military Loot. Kampfzielvisier. Ja, nehmen wir mal mit, kann man brauchen. Ah, sauber Military Base. Mach da ATOK drauf. Oh, stimmt, ja, das haben wir noch gar nicht ausprobiert, gell? Wir haben ja ein neues Visier gelootet. Ein ziemlich stabil. Leck, Alter, was ist das? Da hockt er in der Ecke und schämt. Ich schäm mich ein wenig. Oh, du, da schäm ich mich ein wenig. Kriegst gleich eine Kugel in dein dunkelgrüner Helm rein. So, oh, oh, oh. Ah! Ah! Aber weißt du, was ich nicht mag? Ich mag die Visiere mit dem Pfeil nicht. Nicht so gern. Aber gut. Ist ja wurscht. Was? Da liegt noch was. Was ist da noch gelegen? Nicht aufpasst, was ist da noch gelegen? Doch, da, oh, da ist noch Rauchgranaten. Die nehmen wir mit. Acht Granaten nemme mer mit. Die hab ich net gesiehn. Ich hab net gewusst, dass da auf dem Zeig oben was spawnen kann. Rammt den Schund aus! Mir machen mal Abflug in. Das mit einem Verband kombinieren. Oh, da, erst mal Rauchgranaten eingeworfen. Es hat noch nie geschadt, Kinder, es hat noch nie geschadt. Schaut sauber nach Munition, die sieht man gern einmal schlecht am Boden unten und auf die Tisch drauf liegen. Die sind aber bloß so drei so Pixel-Dinger. Das ist ein bissel lästig, aber so wie ich euch kenne, ist sowieso wieder alles lar geloot. Ihr verdammten Lootgeier! Die Rauchgranaten hätt ich jetzt net gesiehn, weil ich einfach da an derer Stell net mit Loot gerechnet hätte. 3 minutes left. Flugbison hat recht. Spammt mal in 3 Minuten den Chat voll. Zurück zum Castle. Bis dahin muss geloot sein. Da war schon jemand drin. Und wenn wir doppelt und dreifach durchlaufen, alles, was da herin spawnt, wird mitgenommen. Ob's jetzt grad Sinn macht oder net, scheißegal. Hauptsach eipackelt is. Da is eh nirgendswo mehr irgendwas. Da is eh nirgendswo mehr irgendwas. Ah, da is noch was. Was haben wir da? Bomberjacken. Oh, leck, Alter, Bomberjacken. Jetzt schaut er aber gefährlich aus, der Lee. Ein gefährlicher Lee. Schau dir den Lee an. Bomberjacken nemme mer lieber mit. Du, das, Alter, was is, da nemm ich lieber die Bomberjacken. Da nemm ich die Bomberjacken, ja, stabile Jacken. Liegt noch taktische Jacken dort, aber die kriegt ihr net. Ihr braucht auch blaue Jacken. Erst einmal sauber, und du scheißt lieber aufs Dixi-Klo anstatt ins Dixi-Klo. Servus. Lieber aufs Dixi-Klo anstatt ins Dixi-Klo. Oberste Festivalregel, die es gibt. Ja, Kinder! Da ich sagen, gefährlich. Schaut mal gut aus. Schaut mal gut aus. Steffi B, das ist dein Stichwort. Hashtag gefährlich. Und einen Yeet-Zombie brauchen wir auch noch. Oh, das muss ich dem Chris noch sagen. Oh, ich brauch unbedingt. Ah, ich hoff, dass es in den nächsten ein, zwei Wochen, dass wir's fertig kriegen. Da muss ich noch was hinzufügen. Chris, es tut mir so leid, falls du zuschauen sollst. Aber der Yeet-Zombie muss mit drauf. Bittschön, was? Der Chris ist doch jetzt bald beim Ringelstädter, oder? Ich weiß nicht, ob ich über das schmatzen darf. Aber ich glaub schon. Aber ja, is er. Ja, ich hab's online gesehen, weil heute nämlich in Facebook was drin war, dass man wieder ins Studio kommen darf. Ah. Ja. In 2 oder 3 Wochen. Ich weiß aber nicht, wann die Folge ausgestrahlt wird. Lass ich euch dann wissen, natürlich. Ja, genau. Superchat, was ist da los? Es ist, was ist. Weiß auch nicht warum. Was? Gesicht. Warum? Merci für den Zwickel. Bussi aufs Nussi. Oh, lauft man noch schnell durch die Hallen da durch. Wird wahrscheinlich auch schon gelootet sein, aber da liegt auch gern Zeug drin. Zurück in Base. Itzi Bitzi Lea! Sind wir schon unterwegs. Wir sind mal unterwegs. Oh, taktische Handschuhe, kann ich auch mal reinbrauchen. Oh, die haben jetzt auch grün, stabil, stabil. Ah, Lee ist stabil. Ja, genau. Der Lee ist stabil, das ist der Wahnsinn. Das ist der Wahnsinn. So. Leute, wir treffen Treffpunkt am Tower, dann gehen wir zurück in Base. So schaut's aus. Da nochmal durch. Da ist geloot. Nein. USMC-Jacken, braucht kein Mensch. Treffen an dem Tower. Und dann zurück nach Hause. Zurück ins Castle. Alter, wo zielen ich umeinander? Wie sie zielt, dabei geht die Welt unter. Du, da geht die Welt unter. Ab zum Tower, ab zum Tower. Ah, das Zoom-Feld schon gescheit. Ui, gell, da müssen wir so machen, das ist besser. Ich hoff, dass die Kugeln nicht durch Zombies durchgängen. Da ist ein Helm. Jetzt da wieder. Hinten läuft noch ein Zombie umeinander. Da ist ein Helm, ein grüner. Grüner Kampfhelm. Grüner Kampfhelm, wenn er noch keinen hat. Hab da einen Zombie erschossen, damit nichts passiert. So, ab zum Tower! Achtung, Achtung. Entschuldigung, ich habe den Weg versperrt. Du hast das Rollkommando vergessen. Ah! Ist einer von uns draufgegangen. Was? Haben wir jetzt einen erschossen, oder was? Oh, ich hör einen Gickerl. Friendly Fire, Friendly Fire. Ich hör einen Gickerl. Der Gickerl muss sterben! Der Gickerl muss sterben! Wo ist der Gickerl? Mein Gickerl! Da ist er! Gickerl! Fuck you, Gickerl! Her mit die Gickerl-Depf! A jeder gute DayZ-Stream hört auf mit Gickerldepp. Friendly Fire. Friendly. Sehr gut. Sehr, sehr, sehr gut. Wo is denn eigentlich jetzt der scheiß Tower? Das dät mich mal interessieren, da hinten. Okay, müssen mer, müssen mer. Leit, mir müssen mer. Mir wieder Vollgas. Vollgas, Leberkas. Brechen mer uns wieder schnell d'Haxen. Passt. Weißt du, ich hab jetzt den scheiß Vogel net mitgenommen, oder? Aber ich hab ein Stick, das war wichtig. Das war wichtig. Super, einfach so geil, die Serie. Fuck, is eigentlich net recht viel passiert. Mir haben ein bissel umgezogen. Eine ins Airfield, bissel Slash Dance, bissel Slash Dance am Tower, damit nix passiert. So, ich bann dann mal liegen. Vega geht um 5. Der Mozog, hauen Sie eine, habe die Ehre. Mir gehen mal wieder heim. Ich hoff, es is alles Lagloot, aber ich geh. Es is alles League-Loot. Legit! Kommen die Leit hinten noch? Ja, schon langsam. Wo werden der ganze Rest sein? Ich hoff, dass die am Tower sind. Wenn net, dann bewegen mir uns im kleinen Squad in Richtung Tower. Falls die anderen net da sind, und ich glaub, sie sind net da. Ich glaub, sie sind net da. Oh. Leiche. Demoliert. Streichhölzel nehmen mer mit. Da is noch ein Skorpion drin. Und ein Blutpaket. Und das Messer nemm ich auch mal mit, schadt net. Irgendjemand speibt. Der speibt schon wieder wer. Dann stell ich mich da schnell einer. Mach kurz Map! Klar, da. Auf. Wir müssen jetzt einfach wieder, ja, Ost, ziemlich steil Osten, leicht nördlich, Nordosten. So, aber schau mal aus, sind wir ready für den Abmarsch, oder was? 39 Munition. Jo, können wir gehen. Da scheint noch irgendjemand irgendwas zum tun. Map! Ich hab's wieder vergessen, es tut mir so leid. Ja, ich braucht für den kommenden Merch, oh mein Gott, ich hab mich grad selber verroten, braucht's offensichtlich wieder eine Map-Version, hab ich schon gesehen. So, wie schauen wir aus? Schleichen wir uns, oder was? Na, warte mal noch kurz, jetzt hat irgendjemand alle meine Flaschen mopst. Irgendjemand mopst Flaschen. Bring ich dabei auch noch schnell was, falls ich noch was hab. Ja, ein bisschen. Der speibt schon wieder. Also wieder irgendjemand alles reingepfeffert hat. Ja. Lee Merch in Blau Camouflage. Wieder eine ähnliche Zusammenfassung der letzten 6 Wochen. Hat jemand ein IV-Set zufällig? Gut. IV-Set? Nein, leider nicht. Glaube ich zumindest. Ich hab jetzt mal die Rinden da, also die braucht keine Sau. Meine Rauchgranaten, die haben wir da oben. Ja, der Multivitamin. Multivitamin hab ich schon lang nicht mehr. Wer hat IV? Irgendjemand hat IV. Messer, die haben wir da natürlich hinten einer. Was haben wir da eigentlich? Halfter. Können wir eigentlich die Pistolen rein tun? Sieht schon gleich viel stabiler aus, das sag dir ich. Scheiß Fernglasl nervt eigentlich auch nur. Ein bisschen zusammensortieren, damit nichts passiert, damit nichts passiert. Mir hat da vorher jemand eine Kochsalzlösung hingelegt. Kann mir die ja irgendjemand einflößen? Da versucht mich jemand zu fesseln. Das machst jetzt genau. Das probierst jetzt genau noch einmal eine Sekunde lang, dann schieß ich dir ins Gesicht. Nice try! So, haben wir ready, oder was? Auf geht's, gehen wir. Dann gehen wir heim. Wir müssen auf dem Airfield noch einmal das Rollkommando. Oh, wir müssen zu 30. das Rollkommando, da hast du absolut recht. Da hast du absolut recht. Ja, aber da hinten im Hinterhof ist ja langweilig. Wenn, dann gehen wir schon vorne auf die Landebahn. Los geht's! Alle mir nach! Rollkommando! Es gibt nur schnell ein Rollkommando, ob's euch gefällt oder nicht. Mitten auf der Fläche, das sag ich euch. Oh, da sind noch Zombies. Achtung, da sind noch Zombies. Oh. Alter, das wackelt, das scheiß Visier, das ist ein Wahnsinn. Oh Gott, ich hab keine Munition mehr. Ich hab keinen Mut mehr! Muss ich nachladen. Hilft nicht. Ab zur Rollbahn. Wo auch sonst hin? So, mitten aufs Feld aufi. Und dann gibt's das Rollkommando. Oh, da kommt noch einer. Sauber ins Gesicht eingeschossen. Wo sind alle? Da. Healing. Und dann alle in einer Reihe. Alle neben mich und wir drücken alle Q. Also wir rollen nach links. Nein, neben mich, neben mich, neben mich. Wir rollen als oa lange Wurscht. I'm a snake, follow me. I'm a snake, follow me. Wahnsinn, alle. Oh ja, beim Rollkommando kommen sie wieder, gell? Aber der Rest wollt schon wieder heimlaufen. Ich hab euch schon trapsen. Los geht's. Hingelegt, nicht aufeinander. Nicht aufeinander. Und alle gleichzeitig. Alle. What the fuck? Okay, ja, ja, schaut stabil aus. Die rechte Seite schaut noch leicht instabil aus. Da wird auch wieder aufeinander. Ja, okay. Wir rollen einfach gegenseitig über alle drüber. Bei drei fangen wir an zum Rollen. Nach links mit Q. Eins, zwei, drei. Los geht's. Rollkommando! Was passiert denn da? Es geht einfach nix über anständiges Gruppenrollkommando. Wir haben so geistig behindert, das ist unfassbar. Das ist unfassbar, es grenzt an ein absolutes Wunder. Wer rollt denn da nicht? Wer nicht rollt, wird übrigens erschossen. Ja, Klick gehabt. Irgendjemand hat sich Hosen ausgezogen! Wir wissen eigentlich, weißt was? Wir machen jetzt ein Wettrennen, wer als Erster ins Castle heimgerollt ist. Los geht's! War selbstverständlich ein Witz. So, und jetzt lassen wir die Scheiße. Jetzt laufen wir heim. Wo geht's denn überhaupt heim? Ah, Nordosten, so die Richtung. So, los geht's. Jetzt eine Perspektive von einem Random. Stimmt. Das würde mich interessieren. Vielleicht macht ja irgendein anderer YouTuber die ganze Zeit, beobachtet uns schon und macht ein Video draus. Wer weiß das schon? Wer weiß das schon? Oh, was ist da los? Ja, da gibt's einen Haufen Zeug, schau mal, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Da gibt's so, Alter, da gibt's einen Haufen Zeug, schau hin. Huhn nehmen wir mit. Essen nehmen wir mit. Die Wasserflaschen nehmen wir mit. Rotz mich noch an, schau sauber an von der Seite, hast schon recht. Alter, da ist voll das Zeug drin. Entfernungsmesser. Alter, möchtest mehr im Leben drin. Feuerbohrer. Magazin. Mehr braucht's nicht. Lass mich doch nicht da von 25 Leuten rotzen. Lass mich nicht. Der Sniper auf dem Tower. What the fuck is happening? Ja, once in a lifetime. Mich wundert's wirklich, dass wir nicht abgeschossen worden sind. Es grenzt an ein fucking Wunder. Stell dir vor, du gehst ins Erfel und rollen 20 Mann in blauen Klamotten durch die Gegend. Ich würd's feiern. Ich würd's feiern. Ich würd hoffen, dass jemand streamt. Sag ich dir, was ist. So, währenddessen können wir mal unser Magazin noch. Vielleicht auch. Wie viele Leute haben wir jetzt überhaupt insgesamt so grob? Ja, das ist mal interessant. Ich hab keine Ahnung, um ehrlich zu sein, aber ich glaube mal so 20, 25. Drei oder vier sind verreckt. Ja, ja, Kollateralschaden. Mit 10 Prozent, 20 Prozent Verlust muss man rechnen. Muss man rechnen. Das ist gar kein normaler Gaming-Stream, das ist ein Rehabilitationsprogramm von der Klapsmühle. Ja, das glaub ich auch. Das trifft's ziemlich gut. Eigentlich hätte ich gern die orange Westen. Ich muss schon sagen, die hätte ich schon gern. Tu die nicht runter. Was haben wir da wieder? Wird da schon wieder, oh, da werden die Zombie-Verfolgung, da schießt's nicht die eigenen Leute. Da schießt's nicht die eigenen Leute. Laufen wir weg von den Zombies, drauf geschissen. Ein bissel ein Schwund ist immer dabei, dert's euch nicht an. Ein wenig ein Schwund. Ein wenig ein Schwund. Schauen wir uns das Castle, ab ins Castle. Das ist eh bloß noch Reisen. Jetzt mal ehrlich, wer soll so blöd sein und so einen Haufen Leute angreifen? Ich tät, ich sag das, was ist. Ich tät versuchen, ein, zwei Leute außer zum Schießen und abhauen. Das ist ja eigentlich der Content, den Solo-Spieler suchen. So um 6 ist die Nacht rum, gute Nacht miteinander. Herr Douglas, MKM, schlafen Sie gut, habe die Ehre. Ich tät zumindest eine Zeit lang zuschauen und versuchen, dass ich unentdeckt bleib. Sagen wir's so. Das tät ich als meinen Content quasi sehen. So Nordosten, ja, mehr Osten als Nord, passt schon. Da hinten am Hügel oben muss es Ding sei, is schon a Stickerl. Kriegen mer schon. Der Lukas schreibt: Na, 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 das is normal, dass korn seht und korner angreift. Koa Vollgasnarrischer greift a 20 Mann starke Gruppen an, der is so schnell hin. Ja, das stimmt. Sniper, vor allem am Dach oben, also am Tower oben, da hätt ich auf alle Fälle aufgeschossen. Egal von, und dann war ich einfach weggelaufen. Ihr findet's mich nie wieder. Nie wieder findet's ihr mich. Wenn's zurückkommst, wird die Base fertig sei. Ja, wahrscheinlich. Quarantänedreck wird mit dem Krampf unbezahlbar. Schreibt der Lord Süd. Ich hoff, du meinst, der Stream is was Tolles, währenddessen du in Quarantäne sitzt. Hoff ich. Ringelstädter! Das hab ich übersehen. Servus, so, jetzt werde ich erlöst. Aber geil war's trotzdem. GG, easy noob slash dance. Servus, jetzt wurde ich, oh, du bist erschossen worden. Was is denn passiert? Aber schreib's in normaler Chat oder schreib's ins Discord, da kann ich's dann lesen. Merci dir für den Fünfer. Das muss dir nicht 5 Euro kosten, ich weiß nicht, warum. Seid ihr nicht aus dem Süden gekommen? Ursprünglich ja, aber unser neie Base is jetzt nei. Der Gustl, nein, hat der Gustl geschrieben. Der Proxy schreibt: Ich freu mich schon auf den neuen Merch. Ich hab ihn noch nicht gesehen, also ich hab ihn, sagen wir's so, zusammenkonzipiert, weil selber zeichnen tu ich den nicht. In dem Fall, das macht der Chris für mich. Ich hab noch zusammenkonzipiert, was bis dahin alles passiert is. Eine Kleinigkeit werd ich ihm noch sagen, fügen wir bitte noch an. Das is wahrscheinlich für ihn is eine Kleinigkeit. Im Hintergrund, dass noch ein Zombie umeinander fliegt mit Yeet. Den brauchen wir einfach noch. Und ansonsten is alles so drin, was so die letzten 6 Wochen war. So der Heli-Crash, der It's-okay-Typ is natürlich das Highlight, is eh klar, dem ich die Fresse vollballert. Dann ein paar Leut hinter mir, so der Plan, die fragen: Ist das blau, ist das blau, ist das blau? Die Landmine, der Ritterhelm und so weiter. Gustl schreibt: Also nicht mehr ins Castle. Doch, doch. Wir ziehen jetzt ab in Richtung Castle und das Castle müsst eigentlich eh schon gleich in Sicht sein, da vorne auf dem Hügel oben. Ich weiß nicht, ob da jemand zurückgeblieben is und schon irgendwas baut, keine Ahnung. Aber das is unsere Mission für Mittwoch. Ausschwärmen, looten, Werkzeug, Base bauen. So schaut's aus. Hashtag it's überhaupt nix okay. Und es heißt halt diesmal nicht LeBron, sondern es heißt Chamäleon. Und der Untertitel is nicht Legenden rollen durchs Airfield, sondern It's überhaupt nix okay. Und ich hab mir gedacht, das kommt vielleicht ganz cool. Schauen wir mal. Birger, du sagst, hast grad meine Leiche ausgelootet. Ha! Was ist deine? Wie bist denn du gestorben? Wie seid's denn ihr da alle gestorben? Herr Odin, Mittwoch wieder. Jawohl, zweite Runde DayZ. Ausnahmsweise, wir haben noch kein zweites Spiel. Das haben wir erst ab nächster Woche wieder. Beziehungsweise ab Freitag. Am Freitag gibt's einen Sonderstream. Was heißt Sonderstream? In meinem Fall ist es ein Sonderstream, weil ich am Freitag normal... Ich kann am Freitag grad nicht streamen, merk ich grad. Ich hab einen Stream angekündigt. Verdammte Scheiße. Jetzt bin ich unzufrieden. Ich hab grad gespannt, ich kann am Freitag nicht streamen. Fuck! Der Moment, wenn einer der besten Freund jetzt mal ins Maul geschossen. Der Moment, wenn einer der besten Freund Geburtstag hat und ich vergiss. Ja, Leute, muss ich euch enttäuschen, da müssen wir's auf Samstag verschieben. Hilft nicht. Das hilft nicht. Ich hab nicht dran gedacht. Alter, was ist denn das für Scheiß da? Scheiße. Grabbelt der Zombie umeinander. Bist du volltrunken, ey? Der will was von dir, der dich angrabbelt. Ja, der wollt mir an die Wäsche, so schaut's aus. Den Sonderstream gibt's. Jetzt weiß ich nicht, ob wir uns dann einfach am Samstag zusammensitzen und so. Oh, schau, was ich da gefunden hab. Liegt all of a sudden a Wild Mosin appeared. Pack doch mal jemand die Mosin rein. Können wir brauchen. Glück gehabt. Hilft nicht! Freund geht vor, da hast du absolut recht. Das tut mir natürlich unfassbar leid, dass ich für Freitag angekündigt hab. Ich hätt auch gern gespielt, sag ich dir, wie es ist. Da machen wir Samstag draus. Ja, Sonderstream instant auf Samstag verschoben. Hilft nicht. Freitag auf die Nacht muss ich. Um was geht's im Sonderstream? Um Elden Ring. Simple as that, Elden Ring. Dann wird sich herausstellen, zu wie viel 100% Gaming und Tryharding diese Community bereit ist. Oh Gott, lauf ich eigentlich nur in die richtige Richtung? Ich hab keine Ahnung. Ja, ich glaub schon. Weil da ist nix Blödsinn. Da gibt's nur, Da gibt's nur, ich werd sehr oft sterben, sag ich dir, wie's is. Und das ist ein sehr ernstzunehmendes Spiel. Dark Souls, Sekiro et cetera sind einfach Helch-Action! Jetzt die Helche weg! Oh Gott, ich seh nix. Dran! Ich hab eins erschossen! Ich hab eins erschossen! Ich hab's ganz genau gesehen! Ich werd's jetzt noch schlachten! Ich hab eins getroffen, umgefallen wie ein Maisack. Lass mich das auseinandernehmen. Aber ihr müsst es mitnehmen, ich hab keinen Platz mehr im Inventar. Darf ich wieder nicht, gell? Darf ich wieder nicht. Ich hab einen Haufen Platz. Nein, nehmt das Zeug einfach mit. Der Groß, der Hirsch, der Helch selber, der ist abgehauen. Der ist davon. All of a sudden. Ich glaub, du bist zu weit nördlich. Ich bin aber schon extrem Westen gelaufen, muss ich schon sagen. Bin Osten. Ich bin viel weiter östlich gelaufen als nördlich. Echt, Ed Birger sagt, waschechter Tierfreund. In echt schon, in Spiele ist mir wurscht. Der Herr Hofstetter schreibt: Dere Birger, ich wollt einfach mal ohne Geld ein fettes Merci sagen für deine Streams und für alles auf YouTube sagen. Ich hab um 12 Geburtstag und zwar mein 20er. Sag mal, wie viele Leute haben morgen und heute Geburtstag? Was ist denn los? Hab aber seit gestern Corona, einfach merci für alles. Mister Hofstetter, das wird schon, da feierst hinten noch, hey, alles Gute zum Geburtstag, Bussi aufs Nussi. Niemand braucht sich für irgendwas bedanken, was ich da tue. Ich sitz bloß da, spiel Computer, was ich so auch tue, und laber Scheiße. Was ich so auch tue, wahrscheinlich, keine Ahnung, bloß hört halt keiner. Also, Samstag, Leute, wird gleich verschoben, I'm sorry. Samstag, Elden Ring. 20 Uhr. Stinkt mir selber so ein bissel, sag ich auch ganz ehrlich, weil ich auch gerne Elden Ring gezockt hätt, aber wenn der Spätzi Geburtstag hat, dann wird gefressen. Gefressen, paar halbe Düdeln, passt. So mach ich das. So, ich hoff, mir laufen da in die richtige Richtung. Ich sag das, wie's ist, dass mir jetzt bald einmal da ist. Spät ist überhaupt? 10 nach 10. Das ist ja perfektes Timing, haben wir alles geschafft. Sauber umgezogen. Erst einmal, dann wird sie sauber ausgelockt und dann bauen wir hier die Base. Und wie gesagt, ihr dürft offstream gern mitspielen. Es sind haufenweise Leute da, die offstream da weiterspielen und da richtig, richtig Bock drauf haben. Jeder ist willkommen. Aber ins Discord mit euch, ich kann da vorne die Burg schon sehen, unser Zuhause, unser neues. Ins Discord kommen. Wer nicht im Discord ist, wird gnadenlos erschossen. Es gibt Gründe dafür. Bitte kein Gejammer, kein Gefleime, kein Geheule. Es is what it is. Wenn einer aus Versehen erschossen wird, dann haben wir halt Pech gehabt. Dann kriegst du dein Zeug wieder und fertig. So. Die Base ist wahrscheinlich eh schon seit 3 Stunden fertig. Na, glaub ich nicht. Dafür haben zu viele Leute, die sind ja alle mitgelaufen da. Die sind ja alle auf einen Haufen da mitgelaufen. Auch alles gut, ob jetzt Freitag oder Samstag, ist wurscht, geil, dass es überhaupt ein extra Stream gibt. Ja, ich hab halt einfach Bock auf Elden Ring. Und nächste Woche wird's dann ähnlich ausschauen. Montag entscheiden wir am Mittwoch, was wir am Montag tun. Wahrscheinlich aber DayZ. Wir müssen uns irgendein Projekt suchen. Wahrscheinlich ausschwärmen, looten und die Base da zubauen. Ich hätt gern einen Turm auf dem Turm. Kann man einen Turm da oben auf dem Turm bauen? Weiß ich nicht. Aber ich glaub jetzt nicht, dass da groß irgendjemand was gemacht hat. Glaub ich jetzt nicht. Rein alle. Zombie-Seppen. Laster ist noch da. Ihm, den Zombie-Seppen, schießen wir schnell in den Kopf rein. So, peng. Und dann geh ich da oben rauf. Rennen. Ich kann leider keine Ansage mehr machen, weil mein Megafon leider aus ist. Bedanke mich ganz herzlich fürs Mitspielen. Keiner hat sich irgendwie gegenseitig mit Absicht erschossen und weiß das eh, wie es ist. Und dann tät ich sagen, werden wir rausfinden am Mittwoch, ob wir einen Turm auf den Turm bauen können. Wir werden sehen, ob wir den ultimativen Sniper-Turm bauen können. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wer mich da herin hören kann, vielen herzlichen Dank fürs Mitspielen und fürs sauber Aufführen. Kann man sich verbeugen? Ich weiß nicht, warte mal. Sonstige, winken, SSP, Schneidersitz, gerade Sitz. SSP. Was ist SSP? Weiß ich nicht. Oh, Fistbump. Schere, Stein, Papier, kann man spielen. Tatsächlich. Stein, Schere, Papier kann man spielen. Hab ich nicht gewusst, bis grad eben. Fly Frankie, dere Birger, du, eine Frage, gibt's dei Erika im Discord? Jawohl, in meinem Mimi-Channel angepinnt. Müsst's beide Sachen geben. Nüsschen Nom und ein Vollbier-Squad-Jingle. Merci für dein Zwickel. Da, haben wir alle beinand. Ich wünsche frohes Zocken. Wir sehen uns spätestens am Mittwoch. Ich logge hier jetzt aus. Ich salutiere. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ab in den Chat. Press F for Respect für diese, Medal, für ein Vollbier. Medal, Leute, ich schmeiß sogar die Prügel aus. Habe die Ehre. Habe die Ehre mitenanner und a lot of Peng Peng. Pfiat eich, servus. Da, verlassen, Sekunden bis Ausstieg. Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Es ist brutal, wie schnell die Zeit vergeht. Also, mir hammer nix da. Gefühlt. Ciao, ciao. Auffagelaufen, Airfield, wieder zurück, das war's. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Und es macht trotzdem Laune. Mir hammer die ganze Zeit Leit da beim Spielen, beim Zuschauen. Ich bin gespannt, wie viele Leute unter der Woche wieder dabei sind beim Zocken. Vielleicht schau ich da auch mal vorbei. Kann passieren, who knows. Und jetzt trink ich erst einmal was, das ist mir wichtig. Dann, bevor sie drei Viertel wieder schleicht, wer das Video von gestern noch nicht gesehen hat, schaut in meinem Kanal, How to Schule Teil 2. Ich glaub, zum ersten Mal hat's so einen richtigen zweiten Teil von irgendwas gegeben. Und jetzt schalten wir um. Ich bin beeindruckt, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bin beeindruckt. Hab ich nicht kommen sehen. Ich hab fest damit gerechnet, dass wenn da 10 Leute außen rundrum krebsen, dass wir da erschossen werden. Also ich hab eigentlich damit gerechnet, es gibt eine Riesenschlägerei und dann ist gut. Keine Ahnung. Blöd ist nur, dass heute auch Walking Dead läuft. Ich bin auch Walking Dead Fan, derrt's eich nicht obe, aber nur bis zu einer bestimmten Staffel. Schaut das noch jemand? Schaut das noch jemand? Ich weiß nicht. Michi Horn, wie schaut's mit How to Birger Teil 3 aus? Mit dem schaut's gut aus, es kommt zum Fünfjährigen. Ich bin beim nächsten Mal auch dabei. Flugbison, das möcht ich aber auch hoffen. Hast drei Spieler gekillt, sauber. Getötete Spieler, die Statistik stimmt nicht. Ich hab keine drei Leute erschossen. Ich hab einen Haufen Zombies erschossen, ja, aber drei Spieler waren da mit Sicherheit nicht dabei. Kannst du einen zweiten Teil von How to Zombie Apokalypse machen? Da wollt ich auch einmal einen machen, gell? Aber ich weiß, das Problem ist so ein bisschen, währenddessen ich die Videos mach, hab ich die Idee für Teil 2. Dann bau ich ein, das erzähl ich euch in Teil 2. Und so ein halbes Jahr später weiß ich nicht mehr, um was das gegangen ist, und hab's einfach vergessen. Vielleicht muss ich es mir selber mal nochmal anschauen. Ich weiß nicht. Der Wegei schreibt: Unfassbar gutes Video, generell alle Videos, ich schleich mich obe, tritt dann alle, schönen Abend, alle, hab euch lieb. Herr Wegei, das wünsch ich dir auch. Bussi aufs Nussi, hau dich rein. Leute, was soll ich sagen? Wir sehen uns am Mittwoch. Abend, 20 Uhr. Nochmal, wer noch da ist, Freitagsstream, der angekündigte im Discord, wird verschoben auf wahrscheinlich Samstag, lass ich euch aber nochmal wissen, mit Elden Ring. Am Mittwoch nochmal eine Runde DayZ Community Zock, was wir da genau deren, schmatzen wir dann. Und ja. Kommt's ins Discord, schmatzt mitenanner, kennt's mitspielen, macht Gaudi. San gute Leute. San gute Leute, sag ich euch, wie's ist. Wenn's nicht weißt, was zocken sollst, einer damit, scheißt euch nicht in die Hosen, die fressen euch nicht. Was? Wann gibt's Pullis und Lee-Shirts? Ich kann noch nicht sagen. Ich kann noch nicht sagen, wann für Staffel 2 das Merch-Motiv fertig ist. Das liegt nicht so an mir und ich mag an Chris nicht stressen und nerven. Ich mag's nicht versprechen, ich schätze mal in die nächsten ein, zwei Wochen. Ich hoff auch ich so ein bissel. Ja, weil irgendwann werden wir dann auch mal langsam wieder weg von DayZ und irgendwas anderes spielen. Es kommen andere Spiele. Welche anderen Spiele kommen? Da hab ich heute erst nachgeschaut. Es kommt nicht viel. Das kommt auch mal dazu. Jetzt kommt halt einmal Elden Ring. Das ist für mich so ein Highlight des Jahres auf alle Fälle. Dann kommt, was kommt denn noch? Im Juni kommt irgendwann The Day Before. Könnte Potenzial haben, bin aber noch skeptisch. Sehr skeptisch. Man weiß es nicht. Kommt noch, wir haben heute erst nachgeschaut. Ich glaub, da kommen, wir brauchen noch einen Bob Lost Stream in der Zwischenzeit einmal. Wir brauchen mal wieder einen Mimi-Montag. Ja? Wenn DayZ vorbei ist, ist der erste Stream Mimi-Montag. Dann kann man uns einmal Scum anschauen, vielleicht. Wenn wir nicht von der Spielart und vom Genre DayZ Survival die Schnauze voll haben. Dann kommt irgendwann Sons of the Forest, werden wir auch spielen. Machen wir ebenfalls Community-Zock draus. Gehen wir straight ausprobieren. Das haben wir damit jetzt bewiesen, dass Leute da sind, die Bock haben und, wie soll ich sagen, sauber mitspielen. Setup Reaction, ja, können wir auch noch mal machen. Starfield spielen wir natürlich, aber das kommt erst im November. Dresdnerin, der ich dein TikTok-Kruzifix gezeigt hab, warum schreit der so? Ja, berechtigte Frage. Sie versteht ja kein Wort. Flea Frankie! Was? Denkst nicht, Zweitkrieg kommt auch noch? Stimmt, stimmt. Dürfen wir auch nicht vergessen. Wenn mer Pech haben, sehn mer en im Juni net, weil der Russenteifel sich denkt, ich bomb alles zu, und der senile Amerikanerdepp denkt sich, ja, ich bomb aa alles zu, passt schon, hab ich die Ehre. Bis schaust, is Sommerpause. Aber ja, hast recht, hab ich letztes Mal drüber erst nachdenkt. Wir haben jetzt dann März. Das heißt, wir haben noch 6 Monat. Vor einem halben Jahr war Sommerpause. Mir kommt's vor, als wären's vor ein, zwei Monaten. Stalker 2 spielen mer aa, kommt aber aa erst im Dezember nächstes Jahr. So, ich mach jetzt da mit DayZ zu, weil's ein bissel ruckelt. Wenn's gar nix weißt, dann kannst du Mortal Kombat zocken. Das Spiel macht immer Spaß. Naja, ich muss jetzt ganz ehrlich sagen, Beat'em-up-Spiele sind jetzt nicht so der Hit, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich glaub, dass die nicht so hundertprozentig geil zum Zuschauen sind. Stimmt, steht der Retro-Monat eigentlich fest? So gut wie. Dummerweise kommt halt The Day Before im Juni. Ja, wobei, ist eigentlich nicht dummerweise. Den machen wir im Juli. Juli, Retro-Monat. Und ich red von Retro-Spiele, ja? Nicht von Spiele von 2010, sondern Spiele von 1990. Richtig alte Spiele. Der Ego schreibt: Lost Ark, auch was für dich, @BirgerZockt. Ich bin ein Level 50,2 Paladin mit, ich weiß nicht, was ich Gearscore hab, nix Besonderes. Ich hab noch nicht lang gegrindet. Ich glaub, 390 oder so. Und ich hab die Loot-Spiralen-Catch hab ich schon drin, aber die Ausbremsmechaniken und wie du die mit deiner Kreditkarten umgehst, sind mir zu krass. Da werd ich nicht lang Spaß haben an Lost Ark. Flee! Ja, genau, und die blaue Dwarfin laufen aa rum. Was? Und die blaue Dwarfin laufen aa rum. Ich weiß nicht, was mit Dwarfin meinen kann. Wirst dich wahrscheinlich vertippt haben, aber ich weiß nicht, was du meinst. Frankie, merci für den Zwickel. Auf jetzt. Mario Kart auf N64. Ja, ich tät sagen, PlayStation 1 und Nintendo 64 sind grad noch, tät ich grad noch als Retro-Spiele durchgelassen, aber ich mein noch ältere Spiele. Revival, Food Laberl Franz mit Senfleg, den hätt ich gern ein Revival erleben lassen, wenn wir wirklich gar nichts mehr wissen, in GTA Roleplay. Ohne jetzt zu spoilern. Factorio haben wir aa noch. Wir haben noch ein Transport Fever 2. Wir haben genug zum Spielen, deert's eich nicht obi. Hellboy schreibt: 600 Zuschauer und nur ein Drittel Likes, was ist los? Ab Daumen hoch. Wer druckt denn da schon wieder nicht auf den Like-Button? Bloß weil eine Wurstfingern wieder zu fett sind am Handy. Sagt es, wie es ist. Spielen wir im Retro dann 2 Stunden Tetris? Du, Flo, tu dich nicht obi, wenn ich ein anständiges Multiplayer-Tetris finden tät, dann tät mer das. Tetris ist eines der besten Spiele, die es gibt. Mega Drive 2, Road Rush 2. Roller Coaster Tycoon. Und da bin aber, ich bin mehr so der Theme Park-Typ. Deifin, blaue Deifin. Jetzt. Bin zu faul, dass ich auf YouTube umgehe. Der Highlander, da fehlt's aber auch irgendwo am Einsatz, gell? So nicht. Quake 3, ja, grad noch, ist auch aus den 90er. Half-Life 1 war mir schon wieder zu jung, sag ich dir, wie es ist. Das ist von 99. Oh, Theme Hospital. Hab ich lang gespielt. Hab ich sehr lang, ich hab geliebt, das Spiel. Das hab ich sogar für PlayStation gehabt. Da hab ich mir damals gedacht, wie Theme Hospital mit dem Controller, wie soll denn das gehen? Aber es geht. Ja, da fallt uns dann schon was ein. Ich mein eher so Retro-Spiele wie so DOS-Box, ja. Pizza Connection 1. Simon the Sorcerer, Monkey Island, was weiß ich, was ich damals noch gespielt hab. Leisure Suit Larry, GTA 1, GTA 2, ja, sicher nicht Sachen. Atari ist wieder zu lang her. Elder Scrolls 2. Holiday Island für DOS, das kenn ich nicht. Serious Sam ist zu jung. Sam and Max zum Beispiel. Da gibt's ja auch so ein Remake-Ding. Hast schon mal was von Human Fall Flat gehört? Ist saulustig, passt zur Community, Vollgas Psuffer. Kenn ich. Heart of Darkness, ja, kenn ich auch noch. Wie wär's mit Super Mario World? Ja, kann man auch mal spielen. Ich glaub, dass das einen Stream lang geht, sowas schon. Gute alte Erinnerungen, aber es ist halt Super Nintendo Zeug und ich hab kein Super Nintendo. Frontschweine. Immer noch Frontschweine. Turok. Warcraft 2. Ja, weißt du, so mit 2D-Sprites. Spiele mit 2D-Sprites. Das ist für mich ein richtiges True Retro-Spiel. Und Turok ist halt schon 3D. Kennt noch jemand Redneck Rampage? Das war in unserer Zeit so. StarCraft 1, ja genau. Das hat auch so 2D-Sprite-Grafik. Warcraft 1, da wo du bloß drei Einheiten oder vier auswählen kannst. So was. Ja, man kann aa amal zwo sichene Spiele in einem Stream spielen, e Stund des, e Stund des. Ich kann mir schon vorstellen, dass das vielleicht relativ langweilig is, 1 Stund lang Warcraft 1 sich zum geben. Da kriegst du einen Schlaganfall. Aber Warcraft 1 und dann die Steigerung zu Warcraft 2 und dann vielleicht sogar die Steigerung zu Warcraft 3. Einfach die erste Mission quasi. Einfach zum sehen, wie hat sich die Grafik entwickelt, wie hat sich das Gameplay entwickelt und warum ist Warcraft 3 bis heute eins der besten Strategiespiele, die es gibt, neben StarCraft 2. Duke Nukem 3D, die Anfänge der 3D-Shooter, ja. Einfach einmal das erste Level aus Doom, das erste Level aus Duke Nukem 3D. So was kann man mal machen, das wär cool. Weil ich glaub, ganz, seid ehrlich, 2 Stunden lang Duke Nukem 3D oder Doom 1, hat da wirklich jemand Bock drauf? Aber sich das kurz einmal anschauen, wirklich vielleicht sogar ein kleines Review draus machen. Return to Castle Wolfenstein, ja, sichene Sachen. Wer hat Bock? Kann man mal machen. Und da zwei, drei Spiele einbauen. Wo kriegt man die Spiele eigentlich noch her? Kann man die einfach so runnerladen? Sind die nicht umsonst? Black Paperboy, Alter. Was ich Paperboy am Gameboy gespielt hab, kriegst einen Schlaganfall. Ja, Castlevania, das alte und so. Natürlich hätt ich da einmal Bock. Einfach einmal anschauen. Einfach einmal anschauen und sich einen Eindruck davon machen und der jungen Generation, also nicht durchspielen, weil da wär man narrisch. Vor allem haben die Spiele ja schweinehöllenschwer, die meisten. Ja, Tomb Raider 1, Tomb Raider 2, Tomb Raider, immer die ersten Levels. Die erste Level von Tomb Raider 1, 2, 3 und dann die neue Tomb Raider im Vergleich. Brauchen wir bloß ein bisschen ein Gameplay-Video anschauen, damit du mal siehst, wo der ganze alte Scheiß eigentlich herkommt. Das wär mal cool. Genau das machen wir im Juli. Jeden Montag, jeden Mittwoch andere zwei, drei Spiele oder eins. Oder eine Serie, ja, Doom 1, 2, 3 vielleicht sogar. Da wo man dann, und da finde ich, war auch für mich, und deswegen ist für mich die ganze Gaming-Scheiß so verankert, da waren die für mich größten Sprünge drin, so um die 2000er-Wende. So der Wechsel von den 2D-Sprites auf 3D. Ja, Quake, Turok, Half-Life und so weiter, von dem 2D-Sprite-Scheiß auf 3D-Models. Und der Sprung von Doom 2 auf Doom 3, was das für Meilensteine der Gaming-Geschichte sind. Half-Life, Doom 3, et cetera, et cetera. Das kann man schon mal durchziehen. Hab ich Bock drauf. Schön, dass wir da jetzt draufgekommen sind. Das ist eine richtig gute Idee, dass man da, kennst Silver? Ich kenn Silver. Das hat ein Kumpel von mir ziemlich gesuchtet, aber ich hab's selber nie so gespielt. Bin mit 30 noch zu jung anscheinend, hab bei 3D Ende 90er angefangen. Ja, ich hab meinen Gameboy 1991 gekriegt, das war mein erster. Und ab da an bin ich hängen geblieben. Sowohl am Gaming als auch sonst überall. Boah, leck, Secret of Mana. Den ersten Boss. Ja, wenn mir das so angängen, die Spiele von damals anzuschauen. Den ersten Boss in Secret of Mana, den ersten Boss in Lufia, den ersten Boss in Illusion of Time, Diablo 1, Diablo 2, das Remake, Diablo 3 und das in einem Stream verpacken. Ja? Die erste Ebene bis zum Butcher in Diablo 1. Vielleicht der erste Zwischenboss in Diablo 2 und dann Diablo 3 und dann ein Gameplay-Video von Diablo 4. Ah, das war geil. Das ist eine richtig geile Idee. Das kann man vielleicht sogar ein bisschen vorbereiten mit Art, einfach ein Rückblick. Ja, sich das einfach mal anzuschauen. Wie waren die Spiele damals, wie sind sie heute, wie hat sich das entwickelt? Supergeil, supergeile Idee. Damit muss ich die Spiele nicht durchspielen. Das heißt nicht, ich hab die Spiele wahrscheinlich irgendwann mal alle durchgespielt, vor allem Diablo et cetera. Aber wir haben halt, das tät den Stream ins Uferlose laufen lassen. Gut, Diablo 2 ist gleich durch, Diablo 1 ist gar nicht so einfach. Diablo 3, gut, bist auch gleich durch, aber es ist jetzt stinkelangweilig. Aber wenn du so eine halbe Stunde Diablo 1, halbe Stunde Diablo 2, halbe Stunde Diablo 3 und dazu ein bisschen schmatzen und das vergleichen und so, ja, geil. Ja, super geil. Dann schauen wir noch ein bisschen, wie sich das entwickelt hat, die letzten 20 Jahre. Gefällt mir gut. Smash Like, wenn ihr auf das Bock habt. Das tun wir im Juli. Das ist ein richtig geiler Juli-Sommerlochfüller. Wo wir alles ein bisschen ausprobieren können, anschauen können und das einfach einmal und nicht durchspielen müssen. Diablo 2 Remake ist auch sehr sehenswert, viel lieber ins Detail reingesteckt. Ja, aber es ist aktuell Blizzard, darum kriegen die von mir kein Geld nicht für 20 Jahr altes Spiel. Es ist eins zu eins das gleiche Spiel, es ist grafisch aufbereitet, ja, gebe ich dir recht, und es schaut sehr schön aus, es ist in Ordnung, aber 40 Euro dafür ist eine Frechheit. Seid's mir nicht bes, 40 Euro frech ist eine Frechheit. Superchat, merci dir, Mister Gotzinger, Powerhouse, Christmas Budget, Franziska, Freitag, was, erstes Seng. Wie Freitag, erstes Seng? Weiß ich nicht, was man, sechstens zum ersten Mal, weiß ich nicht. Egal, vom Gotzinger, Franziska! Schöne Grüß. Er möcht den hier. Und lasst da ja nix anderes einreden. So. Was? Wenn der Stream ab 18 ist, das war ein Witz. Das ist eine gute Frage. Spielt hier jemand Killing Floor? Wie bitte? Wer trollt, fliegt! Ja, die Siedler-Serie anschauen. Half-Life 1 einmal kurz spielen, Half-Life 2 einmal kurz spielen. Ja, war geil. Wet Sexy Empire, meint er. Kann man auch einmal anschauen. Ist das ab 18? 18, ich weiß nicht. Sieht man da Depf? Ich glaub schon, gell? Aber Comic-Depf. Anno-Serie anschauen von 1602 bis heut. Ja, sicher nicht an. Kann man mal auf die ganze Woche aufteilen. Ja, die ersten drei Teile am Montag, die zweiten drei Teile am Mittwoch. Aber in Anno ist halt aber auch mal eine halbe Stunde, zack, nix vorbei. Aber einfach mal das Menü anschauen, Grafik anschauen, die ersten Gebäude platzieren und so. Schauen wir mal. Aber alte From Software Spiele. Ein paar alte, welche alten? Ich kenn nicht mehr wie Demon's Souls. Und das Zeug davor kenn ich nicht. Wir haben uns durch deinen Schmarrn kennengelernt und am Freitag ist das erste Treffen. Scheiß auf Tinder, Alter. Nimmst en Birger? Machst du ein wenig Blätter her? Findest du alle. Age of Empires. Ja, genau, solche Sachen. Richtig gute Idee, Leute. Retro-Format im Stream. Das müssen wir auch nicht nur auf Juli begrenzen, das kann man immer wieder mal machen. Das war halt geil, wenn man uns da mal irgendwie schlau machen kann. Ich weiß halt nicht, wie ich da nachschauen soll oder wie ich das rauskriegen soll, dass man halt auch, weil ich GoldenEye grad les. Für mich der Urvater aller Shooter, für mich persönlich, der mich überhaupt zu Shooter gebracht hat, wie wir den im Stream einmal anspielen könnten. Bloß das erste Level, das klang da. Perfect Dark, bloß das erste Level. Den is an. Ja, war geil, war richtig stark. Alle 11 Streams verliebt sich jemand in Birger Streams. Alle. Age of Empires 1 war übrigens mein allererstes PC-Spiel für meinen eigenen PC. Da hab ich einen, was hab ich da gekriegt? Einen 233 Megahertz Rechner mit 4 Gigabyte Festplatten. Ich zitiere mich selbst: „Boah, leck, Alter, da muss ich nie wieder was löschen, voll geil!“ Und Worms 2 hab ich mir am ersten Tag gekauft. Age of Empires 1 hab ich dazu gekriegt. Weiß ich, werd ich nie vergessen, Alter. Worms 2 war richtig gut. Super geil. Klick dich bei GOG durch. Können wir mal, da gibt's aber keine Nintendo 64 Spiele. Aber die alten Spiele gibt's da. Ja, das ist ein guter Tipp, das ist ein guter Tipp. Hätt ich eigentlich selber drauf kommen können. The Legend of Zelda, das kannst du auch machen. Ja, zumindest anzocken. Ich tät halt gerne auch Emulatoren spielen. Ich sag das, wie es ist. Ich mein, anders kannst du das ja sowieso nicht streamen. Wie zur Hölle soll ich nie einen Gameboy streamen? Ja, Zelda auf dem Gameboy. Und ja, Entschuldigung, ich sag Zelda wie der dicke Trägerdepp, weil ich halt mein Lebtag lang Zelda gesagt hab und nicht Zelda. Ist halt so. Naja. Abfilmen. Ja, du kriegst aber einen Schlaganfall. Man darf halt mit Emulatoren, darfst du halt eigentlich generell nicht spielen und du darfst streamen schon gleich gar nicht. Naja, gut. Hilft nicht. So, Leute! Jetzt tät ich sagen, haben wir schon wieder überzogen. Was ganz was Neues dieses Jahr. Ich tät sagen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Was soll ich sagen? Da fällt uns schon was ein. Also, alte Spiele gibt's ja noch und nöcher, die auch in mir den Nostalgie-Flashback auslösen und dann löst er der auch bei einigen von euch aus, tät ich sagen. Wir sehen uns am Mittwoch, 20 Uhr, Community-Zock. Und bis dahin, tät ich sagen, wisch nahe. Niemals vergessen, herzlichen Dank fürs Zuschauen, herzlichen Dank für die Likes, herzlichen Dank für das. Mein Michael, du Zipfeladam. Schön war's heute wieder, habe die Ehre, bis Mittwoch und merci für deine Streams. Sie, Sir, bedanken sich wirklich bei niemandem. Was? Lenkt's ein wenig ab von dem Tod meiner Katze. Press F für den Mike sei Mieze. Ich weiß, wie das ist. Ihr wart sogar dabei. Wir haben sogar mal einen Stream gemacht. Rest in Peace, Mike Katz. So schaut's aus. Vielen herzlichen Dank, Alter. Das muss di net 10 Euro kosten. Grutzi in alle Fäll. Und jetzt Bussi aufs Nussi. Vielen Dank an die ganzen neuen Mitglieder, vielen Dank an die alten Mitglieder, vielen Dank an die Moderatoren. Press Triple F für die Leit und Press Quattro F für die Leit, die sich so engagieren im DayZ-Universum. Kommt's ins Discord, spielt's mit, aber geht's in Voice, sonst kriegt's e Kugel in den Kopf. Und dann dät ich sagen, Bussi auf das Nussi. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Es hat außerordentlich viel Spaß gemacht. Ich hoffe, den hatten Sie auch. Vielen, vielen, vielen lieben Dank. Niemals vergessen. Kommt noch der Tröte. Habe! Rapse. Wird nie langweilig. Habe die Ehre wieder.